Okay. Und jetzt habe ich eine Maus zeigen. Das ist auch noch nicht da. Jetzt ist Ja, muss ich auch machen, ja. So. Ich komme jetzt überhaupt nicht raus, wie das Game funktioniert. Ich habe hier Knarre, ich habe hier Sniper gewinnen. Und ich habe ein Was Messer. willst du machen? Wieso startet jetzt Rainbow Six Siege? What? Ich habe wahrscheinlich wieder mal den falschen Knopf gedrückt. Kann passieren, ne? So. Ja, du. Zuerst mal schauen, was man da machen kann. Ja, also, wenn wir mal weg von dem Sturm segeln da. Ja. Wenn Aber wir irgendwo Stealth, Inseln ja, da, haben. Ich habe jetzt da mal die Lämpchen ausgemacht. Hast du den Anker? Also, komm, Jetzt müssen wir abmachen, wer wo nicht einfach den Anker Ding. dann fliegen wir gerade davon. Ja, musst zuerst. Also du nimmst den Anker und ich bin am Steuern. Also gut. Und nachher musst du die Segel Ja, setzen. machen wir. Du bist der Captain, ich werde auch das Zeug da erledigen. Ja, mach das Erste. Also, So, jetzt geht's los. jetzt, Nachher woher musst kommt du da noch der sagen, Wind? wo durch. Mal schauen, woher es da der Wind kommt. Und was stimmt etwa, ne? Jetzt. Jetzt muss ich noch sagen, wo durch. Ich muss ja alles machen. Hey. Kann ich da nicht führen? Ja, jetzt müssen wir irgendwo auf eine Insel, wo wir eine Schatzkarte kaufen. Oh, was ist das gewesen, Mann? Das war der fucking Blitz gewesen. Bin ich verletzt? What the fuck? Rot, ja. Scheiße. Use Map, hä? Also mal schauen, was wir da haben. Das Du kann in sagst- irgendeiner Himmelsrichtung sein. Ja, du sagst da genau das falsche Ort. Du sagst das Map-Ende. Ende. Dann sag mir, welche Richtung. Geh mal Norden. Gehen wir da mal auf das kleine Insel, die heisst Liar's Backbone. Wie weit weg ist das? Ja, was brauchst du für zwei Weil ich habe Quadrat? jetzt da vor mir gerade so einen Stein, wo ich muss schnell ausweichen. Ich nehme nicht an, das ist die Insel, oder? Nein. Du musst eher noch ein bisschen nordwestlich schlussendlich. Schauen wir mal. Ja, jetzt also ein bisschen Nordwest. Nach dem Stein. Wahrscheinlich, wenn da der Wind von vorne kommt, wie muss ich das Segel richten? Ja, dann muss ich zickzack fahren, theoretisch. Und jetzt kommt der Wind von vorne. Aber die Insel siehst du, ja. Die Kleine. Ja, mal schauen, was wir dort haben. Sind die Kanonen geladen da? Die LED Eine. ist gerade, ja. Ich glaube, wir haben gar keine Kanonenkugeln mehr. Mal, mal. Schon. Ah, da, mal, da. Oh. Liar's Backbone heisst. Wir müssen aber eine haben, die einen Shop hat. Ja, da ist aber nicht viel auf dieser Insel. Dann müssen wir einen anderen. Ich gehe schnell schauen. Wo sehe ich, dass da einen Shop hat? Das weiß ich auch nicht. Das ist auch irgendeine grössere Sache. Gut, wir sind ja von Krakens Fall gekommen. Keine Ahnung, du bist Navigator. Also der, wo du endlich mit dem Schiff hergekommen bist, dort hat sich sicher einen Shop, oder? Haben wir nochmal dort Nein, zurück? dort, das hat es eben nicht gehabt. Hat es nicht gehabt? Mhm. Ja, da haben wir Wanderer's Refuge. Das ist eine bisschen grössere Insel. Ich schaue da schnell nochmal, was wir hier in der Nähe haben. Old Faithful Isle haben wir da. Und nachher müsstest du dann mal die Segel wieder anstellen. Jetzt. Also kannst du mal einfach so in die Richtung weiter segeln und ich schaue schnell. Na gut, der Ring kommt von vorne, das ist eh ein Scheiß. Ja, das ist wahr. Ich gehe mal mit dem Segel auf die andere Seite. Jetzt etwas. Ich müsste jetzt ein bisschen mich drehen. Sunny Black entered your channel. Senior Talk on the server. Aha. Grüezi, Edi. Stream am Schauen. Sind wir am Streamen schon? Ja. Sea of Thieves? Ja. Läuft. Es ist auch verdammt lang gegangen, bis wir haben können joinen. Ehrlich. Es ist eine Ewigkeit gegangen. Ja, ist recht gut. Dort hat es Lämpchen auf dieser Insel. Es könnte auch bei unserer Insel sein. Jetzt gehen wir mal schauen. Ich fahre jetzt mal verdammt. Oh, du hast ja erst gerade angefangen zu streamen, oder? Mhm. Die restlichen 2 Stunden haben wir probiert zu connecten. Ah, jetzt gesehen. So, mit dem Schiff, nicht schlecht. Ich kann den Stream nicht lernen. Wieso Echt? immer? Das ist nur Foto, wenn du eine Zeitmaschine hast. Ah, jetzt geht's. Könntest du wenigstens noch tanzen dazu? Ja. Wie kann ich tanzen? Ja, mit. Was ist es? Irgendeine Taste drücken. Ich weiss gerade nicht mehr, welche Taste. Kannst du so Gesten machen. Oh, das ist ein Outpost. Ich weiss nicht, ob das da. Weil ich schiesse die von uns. Jetzt musst du dich mal ready machen zum Segel reinholen. Segel reinholen. Ja. Captain. Ei, ei, Captain. Ei, ei, Captain. Los! Segel reingeholt. Danke. Jetzt an den Anker gehen. Erst wenn ich sagen. Oh nein, jetzt habe ich schon. Was bist denn du für ein Matrose? Schmeiß dir gerade vom Bord, ey. Nicht zum Brauchen. Oh, ich tue wieder. Nein, jetzt kannst du ihn lassen, Mann. Oh mein Gott. Der macht alles falsch. Jetzt schwimmen wir halt oder schiessen wir uns mit der Kanone dort auf. Also steig mal rein. Unload Cannonball. So. Hin und mit dir. Okay, wo willst du hin? Ja. Also kann... Wow, ich bin gerade auf der anderen Seite von der Insel wieder in den Wasser reingeflogen. Geil. Wie kann man... Aha. Kannst du dich auch allein abschießen. Aber ich kann... Ja, aber ich kann nicht zielen, oder denn? Dann musst du zuerst es ausrichten, ja, und nachher kannst So du dich allein geil. abschießen. So geil. Das ist Yay! Oh. Okay. Ja doch, da hat es so einen Shop. Da können wir eine Schatzkarte kaufen. Ui, jetzt bist du fast gestorben. He? Ja, voll. Musst du dich mal betrinken, hast du das schon gemacht? Ja, voll. Ich kann es kaum noch rumlaufen. Und wenn du zu viel saufst, dann kotzt du nachher um. So, was müssen wir jetzt da machen? Take Banana, das ist aber Stellen, oder gibt es da kein Nein, nein. Stellen? Du kannst auch nicht, die gibt Gesundheit zurück. Ja, die brauche ich gerade. Wenn es nicht mal angezeigt wird, nehme ich ja, habe ich Full Heal. So. Ja. So, ich bin- Take Wooden Plank, ja, alles nehmen da, oder? Ja, Holz brauchst du zum Reparieren. Rauben wir da die Frau gerade aus. Ja, da kommst du nur zu rauf. Ah, wahrscheinlich habe ich das Inventar voll, wenn ich nichts mehr kann nehmen kann. Der andere ist auch am Saufen. Ja, warte jetzt mal, bleib mal stehen. Ist das unser Chef da oben davon? Ja. Das kann ich nicht mehr gerade. Hast du das gesehen? Warte, jetzt will ich kotzen. Wie kann ich kotzen? Muss ich da noch mehr suchen? Oh, geil. Kannst du nicht mehr laufen? Ich sag. Oh, jetzt bist du Oh, am jetzt. Kotzen. Ich kann dich ankotzen. Nein! Hure Grüße. Ich will dich an. Wow, shit. Geil, geil. Oh nein! Ah, ohne Hast du im Bild mein Scheiße. Kotzen? Ja, voll. Ja, das ist eben geil. Knallen ab, Mann. Ich Wow. Bam, Mann. Jetzt hab ich's auch gesehen. Ich gehe mal auf unser Chef das Holz gehen abladen. Geh mal go duschen zuerst. Ja. Oh, hat's da Haie? Hoffe es mal nicht. Im Hol musst du aufpassen. Ui, Chef ist hure weit. ne? Ich weiss nicht wieso, das schaust Mein du. Matros hat den Anker ein bisschen früh ausgedreht. Ist das überhaupt unser Chef? Ja. Ja, ich fahre jetzt das da mal schnell ein bisschen näher hin. He? Weißt, ich kann da. Ich kann alles. Ich kann irgendwie noch nicht laufen. So. Leute, ich gehe, glaub. Schon? Ja, Ohne Scheiß. ja, mir geht's eben noch nicht gut. Okay, ja, du easy. Ja, ich brauche Das ein bisschen Ding noch Schlaf. nicht gekauft, Eddie. Nein, also heute habe ich Anforderungen bekommen Anfordert. das ist vom Schorsch, vom Treu. Ja. Und ja. Treu, was ist das für eine Art und Weise da? Du hast gesagt, du könntest mir's endlich kaufen. Jetzt versenkt er unser Schiff. Ja. Scheiße, Mann. Jetzt musst du zuerst das Leck flicken. Oh mein Sonst Gott, geht's was um. hast du da? Oh, Wood required. Ich habe doch Wood dabei, Mann. Du musst es ausrüsten. Wie? Cool. Oh mein Gott. Du. Da ist alles unter Wasser, ja. Das Du easy. Ich weiss, was ich mache da. ich seh's, Alles professionell. Ja. ich seh's. Alles professionell. So, alles wieder gut. Repariert. Ja, repariert. Ja, sieht gut aus, ja. Also komm, jetzt gehen wir Schatzkarten holen. Ich komme gerade wieder, hä? Easy. Sunny Black left your channel and switched to AFK on the server. Haben wir da noch eine Bananenkiste? Oder haben wir Ja, Bananen? da hat sicher irgendwo etwas. Jetzt haben wir eine Banane. Schatzkarten müssen wir holen. Ja, da bei dem Dude in dem Zelt drin, der verkauft Schatzkarten. Es gibt auch eine, die gratis ist, weil du noch kein Geld hast. Ja. The Stash of Captain Bones. Counting your coins, wenn es gratis ist, ja genau. Da kann man es nicht verkaufen, hat das Problem. Server wieder am Anschlag. Soll ich es mal probieren? Mhm. Ich kann die gar nicht auswählen. Warte, ich kann die, glaube ich, eben schon da haben. Muss ich es denn nicht haben? Nein. Noch einen. Warte, ich gehe schnell aufs Schiff schauen. Ja, er findet es irgendwie nicht. Vielleicht hat er es dir schon gegeben. Ja, kannst aufs Schiff kommen. Gut. Also jetzt müssen wir an den Tisch da unten. Aber, Dann können wir voten für den Schatz, den wir wollen. Den da. Ja. Jetzt muss ich da die Karte anlegen. Und jetzt kannst du da Vote for Voyage. Gut. Und dann können wir die Karte mit Pick Up Voyage. Und jetzt solltest du eigentlich die Karte mitkommen. Du hast sie, glaube ich, genommen, oder nicht? Hä? Ah nein, da. Hast du gewotet? Jetzt habe ich nochmal gewotet. Ja, das spinnt wieder. Eigentlich müsste jetzt das Ding, müsstest du jetzt eine Karte bekommen. Muss ich nochmal voten? So. Ja, das ist auch so ein Serverproblem. Super. Ich hole mir jetzt mal eine andere Karte, weil ist das immer das Problem, dass ich die alleine gekauft habe und jetzt bist du plötzlich im Team. Das ist wieder das Serverproblem. Oh. Oh, jetzt bist du endlich im Spiel und nachher kannst du kein Schatz holen. Tja, schade. Schade. Vielleicht müssen wir das auch x-mal probieren, bis es geht. Kannst du ein bisschen segeln üben sonst? Allein? Ich bin auch da. Ja. Aber irgendeiner hat jetzt so geil parkiert. Das ist ein bisschen Können wir da hinter sie raus, nicht? Ja? Nicht ohne Schaden wahrscheinlich. Du musst einfach jetzt mal lenken, ich tue den Anker raufnehmen. Du musst auch voll einschlagen, hast du schon? Ich habe schon voll eingeschlagen. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Jetzt fahren wir genau in das Ding rein. Scheisse. Oh mein Gott. Oh, wir können auch hinter sein. Ich habe jetzt Segel eingeholt. Jetzt musst du einfach gescheit abdrehen irgendwie. Wo steht die Mitte, Alter? Da ist die Mitte. Ja, wir haben schon wieder das Leck. Ich muss mal reparieren. Und man kann auch auf Ort und Stelle drehen, wenn man. Okay, alles klar. So, kann ich Segel geben? Mhm. Hallo? Wohin soll es gehen? Keine Ahnung. Suche nachher nochmal zwei Autos. Hm. Ist etwas passiert? Nein. Nicht? Ja, du hast einfach gewotet, aber ja. Jetzt sollte es eben Karten da geben. Schade. Kommt dann da eine riesige Insel. Ganz leicht westlich. Wie heisst die? Ist da gestanden? Oder warte, muss ich einfach. Ah doch, Krakens Fall. Ja, dort bist du auch, dort sind wir hergekommen mit dem Schiff. Ah, schon. Auf die steuerst du jetzt genau zu. Was genau haben wir sonst noch? Ja. Gehst du mal westlich? Genau, westlich. Oh, ich muss schnell das Schiff raus. Oh, da hat es auch noch ein Leck. Da. So, jetzt noch ein bisschen nördlicher. Na, jetzt genau geradeaus. Dann kommen wir zu einer grösseren, also mittleren. Und der Wind genau geradeaus. Ja, da kannst du eh nicht viel machen. Das ist die kleine, jetzt weiter geradeaus. Ja. Gar keine Möglichkeit. Bin ich immer auf dem richtigen Kurs? Mhm. Ist wieder in Ordnung. Das ist die Insel, die aussieht wie die zweite. Ja, ohne Scheiß. Aber da hat es, glaube ich, nicht drauf. Brennt ein bisschen Licht dort, aber Wir können ja mal schauen. Du sagst so, gell, mit Segel und Ja, du du bist gejebt. Ich versuche jetzt da mal einen schönen Ort zu finden, um in die Felsen hinzufahren. Da von vorne sieht es doch schön aus. Mal schauen, ob ich da reinkomme. Muss ich Segel reinholen? Ja, jetzt kannst du mal die Segel reinholen. Ich glaube, dort gehen wir ja noch ein bisschen langsam geradeaus. Und jetzt Anker. Wunderbar. Ja. Das ist ja fast perfekt. Ja, haben wir da etwas nehmen? Take wooden plank. So, du fahrst, kann das nicht schlecht sein, ein paar von denen dabei zu haben. Oh, da geht's rein. Da ist eine Kiste. Captain's Chest. Boah, geil. Soll ich die mal aufs Schiff bringen? Ja. Das wäre dein erster Schatz. Yay! Wo müssen wir die Kiste dann hinbringen? Wieder zu dem, wo wir da die Karte gekauft haben. Ah, Wo das der ist. gewesen? Aha. Meinst du, es hat nicht noch mehr da? Ist das schon alles gewesen? Ja, komm, wir gehen mal zurück. Sunny Black joined your channel, Senior Talk, on the server. Hello! Wo sind wir gewesen? Galleon's Grave Outpost, oder wo ist das gewesen? Ich schaue schnell. Eddie, wir hat einen Schatz gefunden. Ehrlich? Ja. Nicht schlecht, nicht schlecht. Steuern wir jetzt die Karte weiter? Ich bin nicht dort. Aha. Ja, shit. Was? Aha, ja, theoretisch sind wir von dort her gekommen. Ja, das macht Sinn. Dann gehen wir wieder dort zurück, dann. Gut. Soll ich ans Steuer? Ja, Captain. Captain, Captain. Captain. Also im Moment kann ich nicht viel machen. Zuerst den Anker auf. Genau, und dann kann ich mich, glaube ich, ausrichten. Ja, genau, perfekt. Also du sagst, wenn ich an Segel setze. Moment, schnell gerade ausrichten. Jetzt kannst du Segel setzen. Los geht's. Nice, nice, nice. Nice. Leck, ich hab das Uhr im Griff, Eddie. Ja, ich seh's. Ich seh's. Geborener Captain. Ja, Und jetzt kannst du aber mir, jetzt. Captain. jetzt kannst du mir sagen, wo ich hin muss. Wahrscheinlich in Norden, hä? Jetzt musst du Nordosten. vor allem in Nordosten, ja. Ja, Jetzt jetzt geradeaus. Sind da endlich die korrekten Begriffe für Anker runterlassen? Lichten heisst, glaube ich, Aufziehen, ja. Setzen ist runterlassen. Anker setzen, hä? Okay, gut. Also. Ja, jetzt musst du eigentlich geradeaus, dann kommst du an einer kleinen Insel vorbei. Dann ist es immer noch in die gleiche Richtung sozusagen, hinter der Insel. Du oder mal schnell das Segel bedienen, hä? Damit wir ein bisschen Speed bekommen. Da geht's. Boom. Voll Speed, hey. Oh, die können schiessen dort, da musst du aufpassen. Die auf dieser Insel da? Ja, dort Welcome. sind so Türme mit Kanonen dort. Hat jetzt Daddy etwas gesagt? Ja. Hast du Welcome gesagt? Ja, da die eine, die unbedingt wollen. Ash nehmen, da habe ich ihr geschenkt. Oh, du bist am Sieg. Ah, du bist am Sieg. Ja. Jetzt schiessen sie, oh Gott! Der Zwei Typ Türme. wahrscheinlich. Wow, Alter, Willst du nicht einmal zurückschiessen? das ist eine gute Idee. Aber ich tippe eh nicht. Ich weiss gar nicht, von wo das schiesst. Ja, von links. Vom Turm oder von der Insel? Ah, da weiss ich auch nicht. Schiessen auf mich. Oh, fast dort. Easy. Ich glaube, die schiessen nicht mehr. Dann haben wir Angst eingejagt. Hast du gesehen, jeder, also wir alle drei bekommen den Ash-Skin, Elite-Skin gratis über. Hä? Wieso? Ja, weil die Community ein bisschen rumgeflamed hat wegen dem neuen Update. Haben sie beschlossen, dass sie ein bisschen Goodies verteilen, den Veteranenspieler. Was ist nicht gut am neuen Update? Ja, sie haben so ein bisschen so neue Karten eingeführt, die du anscheinend mit echtem Geld kannst oder musst kaufen. Ist noch Aber ja, aber nur also Skin-Scheiße. Ja, Ich die beleuchtete Insel ist es. Okay. Finde es jetzt nicht mal so tragisch, aber ja. Wenn es etwas gratis gibt, jetzt sage ich nicht nein. Ui. Die schiessen aber nicht an, hä? Das ist die Insel, wo wir hergekommen sind. Klar. Ah, dort sind wir da eingefahren, weißt du? Du! So. Jetzt kannst du, glaub ich, schon mal die Segel einfahren. Ja, wir haben da noch ein bisschen Ding zum Vorwärts kommen. Ja, das könnte noch etwas werden. He. Ja, jetzt. Perfekt. He. Anker. Noch nicht. Jetzt. Perfekt. Schauen wir mal das an. Ja, ein bisschen näher, dass ich nicht muss gehen baden. Oh, die Kiste müssen wir ja noch mitnehmen. Die Kiste Oh, ja. dabei. Das wäre noch etwas. Ah, geht immer grad zu unter. So. So, nimm das Ding. The fuck? Das war ja eine riesige Kiste gewesen. Hast du das auch bekommen? Ja, 381, das ist verdammt viel. What the fuck? Können wir da zusammenspielen? Moment schnell. Ja, geht auch. Das fände ich auch geil. Zu einer Grenze, die er auf dem Gesicht hat. So geil. Ich spiele noch ein, zwei Runden Siege und dann gehe ich schlafen. Okay. Letzte Nacht gar nicht können schlafen. Schon. Die hure Nase, ey. Ja, Es ist nicht schlimm, nur die Nase. Ja, aber ich weiss, das ist mir so. Hass, ja. Ich kaufe jetzt da mal Zeug, hä, Schorsch? Mhm. Wenn es denn geht. Wahrscheinlich nicht, oder? Counting your coins. Das geht nicht lang, eigentlich, wenn es geht. Ja, ist nicht gegangen. Fuck. Schade. Was ist denn das Gold Pickaroon? Keine Ahnung. Grants access to Gold Pickaroon Voyages. Für 200. Kann man da auch irgendwie so Gegenstände kaufen? Nein. Ja. Oh. Hey! Wieso bin ich so ein schmaler Siech, der Wieso? am Grinsen ist, und du so ein sturer, ernster, dicker Sack? Bin ich, ja. Das habe ich auch gedacht. Wieso bin ich so dick, Mann? Bin ich eine Frau, Mann? Was läuft Das da? könnte sein, ja. Du bist, glaube ich, eine Frau. Können wir auch beide da spielen? Mhm. Das ist viel besser. So. Was gibt's da? Da gibt es noch nicht. Im Moment kannst du Kleider und so kannst du kaufen da oben, glaube ich. Ja, da kannst du kaufen. Aber das ist, Open. glaube ich, verdammt teuer. Nein, nicht in der Kiste, bei dem drinnen. Ui. Leck, das ist wirklich verdammt teuer. Schnell ein Instrument kaufen. Ein neuer Trinkbecher. Das geht immer noch nicht, ja. Probier's du mal. Mhm. So ein Kack. Ja, aber wir müssen auch random ein bisschen Schatz suchen. Ja, die meisten sind ja vergraben. Ja. Aha. Was hat die da im Angebot? Nicht. Ich habe auch noch nicht. Da kannst du später hoffentlich mal das Schiff aufrüsten. Wir können auch das zweite empfangen. Bist du wieder einmal? Nein, du bist Captain. Also gut, ich drehe da mal ein bisschen ab, dass wir nicht gerade in Felsen reinfahren. Ja, Segel setzen. Jetzt kommt der Wind genau vorne. Ja. Was sind eigentlich da für 4 Punkte, die wir da haben? 4 von 5 und rechts. Das ist Munition, oder? Ja. Okay. Das ist nur, wenn du die Waffe ausgerüstet hast. Ah, Okay, alles klar. Macht Sinn. Ja. Du musst abdrehen, so. Wenn du die Geschwindigkeit hast. Rechts? Oder? Egal, ja. Ich kann das Segel noch ausrichten. So. So. Ja, mal schauen, wo wir da hin können. Eine interessante, grosse Insel. Oder klein von mir aus. Oh, es wird wieder hell, hä? Gut. Roy, bist du irgendwie Leichen oder so? Ich? Wieso? Ja, du siehst irgendwie nur grün aus, also also dein Skin, aber deine Hand. Meine Hand? Ich sehe das gar nicht. Ich bin eine dicke Frau. Du bist eine dicke Frau. Mhm. Ich versuche da mal noch ein bisschen Wind in die Segel reinzuholen. Mhm. Das ist schwierig. Passiert nichts. Jetzt sind wir voll. Dry Rock Isle. Ist das die geradeaus, oder? Nein, Ist das die kleine? Oder? Was ist denn dort? Wir gehen ein bisschen Skelett jagen. Kannst du schon ein bisschen schiessen? Oh, leck. Ja, viel zu weit weg. Ja, sonst gehen wir mal zu Fuß auf die Insel da. Ich muss die Segel einfahren. Wenn wir Terror machen da. Dann kannst du die Anker an, aber. Ja, die Hand. Da kommt das Skelett. Ja. Sehr schön. Gehirn. Ja. Jetzt da kennst du keinen Schatz. Oder hast du wahrscheinlich vergraben, wenn Bananen hat. Ist ja geil, ich kann keine Bananen mehr mitnehmen, aber die Kanonenkugel kann ich noch mitnehmen. Ja, ich auch. Ja, Zuerst versuchen wir noch mal zu voten da unten, weil ich gehe jetzt irgendwann mal wieder. Easy. Ich gehe da schnell die Bananen wieder verstauen. Wenn ich es finde. So haben wir Wasser da unten. Jetzt sind wir das Skelett gebaut. Da kannst du auffüllen bei dieser Ammo-Box. Ah. Ah, okay, alles klar. Gut zu wissen. Also gewotet habe ich vorhin. Es hat keine Karte gegeben. Schau nochmal. Ja. Es klappt. Ja. Nur kaputter Scheissdreck. Also, werden wir mal weiter. Easy. Und? Spielen wir noch länger? Ja, so mal schauen. Ich denke, ich kauf's. Ja, ich kauf's mir gerade auch und dann, wenn es runterladet. Wie lange braucht es etwa zum Abladen? Ist es ein grosses Game? Gross. Das ist nicht so lang. Das Hauptproblem ist, wenn nachher ein Joinen, das geht dann lang. Und wir haben herausgefunden, eventuell kann man es sogar Pre-Order canceln. Sollte endlich gehen. Okay. Also wenn jetzt die Alpha vorbei ist und das Game mir zeigen, das ist ein Scheissdreck, dann kannst du, glaube ich, das Pre-Order auch canceln. Okay. Das noch anschauen. Ja, Schorsch, ich würde sagen, Onkel Lichten, ne? Sir, yes, sir. Ich helfe dir noch schnell mit. Da. Ja. Ja, dann haben wir da gerade den Wind im Rücken, oder? Ja, wäre jetzt cool, einen Schatz zu holen, aber wenn das nicht funktioniert, das ist ein bisschen schade. Sind wir auf dieser Insel da vorne längst schon gewesen? Ich weiss nicht, ob dort überhaupt kannst drauf oder ob es nicht nur Steine sind. Wir meinen die da weiter. Ah ja, von dort sind wir gekommen. Ja, von dort sind wir gekommen. Ja gut, dann wollen wir dem Fall nicht hin. Wie groß ist die Map? Ist die gross? Ich weiss gar nicht. Im Moment ist es, glaube ich, noch beschränkt. Ich bin mir nicht sicher. Okay. Jetzt fahren wir genau aufs Map-Ende Okay. zu. Herr Captain. Okay. Dann dreimal ab, hä? Dann fahren wir jetzt genau am Map-Ende entlang in Norden. Ja, da oben hat's nicht viel. Es geht. Sagt mir, über Capman, dicke Siechen. So, hast du eine Aussenansicht, oder was? Ja, aber auch noch, weil ich ein Emote am machen bin. Was will? Ein Emote am machen bin, das Klatschen, dann geht es in die Aussenansicht. Also jetzt müsstest du noch westlich, jetzt wahrscheinlich über dem Rand von der Map. Tja, ist es darum so rot, dann aber schön die Sonne untergeht. Sind wir gut unterwegs? Mhm. Ja, da vorne hat es so etwas Ja, Interessantes das wäre ausgesehen. Blackwater Enclave. Ist das die links oder die rechts? Die links. Die rechts ist keine Ahnung. Jetzt wird es wieder Nacht. Du kannst schon mal die Segel einfahren da. Versuche da irgendwie schön zu parkieren. So schwierig. Ja, ich glaube, mehr wird's nicht. Ein Anker runterlassen. Ja, schade. Schon ein kleines Insel da. Ist wahrscheinlich irgendwo ein Schatz vergraben, aber man muss zuerst Karten haben. Schaufeln, ich tue jetzt gleich mal noch einen probieren. Aber die Schatzkarten nicht irgendwie online anschauen, das wäre ein bisschen blöd. Ja. Ich habe das Gefühl, du musst sie effektiv haben, damit du überhaupt den Schatz kannst finden. Aha, so, Ich okay. glaube. Sonst ist Ja, es wäre ja logisch. Ja. Hure blöd sonst. Ich glaube, da gibt es nicht viel. Ne? Es gibt sonst so versunkene Schiffe und so, wo du findest auf dem Wasser und dort hat es Schätze drin amigs. Also eins finden wir sicher. Ja. Hast du das Holz und so genommen? Ich bin da oben. Gut. Und sonst wieder versuchen zu voten am Tisch, weil ich gehe so irgendwann nicht. Easy. Haben da schon andere Spieler getroffen? Nein. Ja. Bis jetzt fühlt es sich nach PvE an. Ja, Anker mal lichten. Hä? Ja, und go. Bist du noch am Sitzen? Mhm. Ja. Josh, jetzt gehen wir auf die nächste Insel, die da noch so einen Bogen hätte. Sieht ein bisschen grösser aus. Jetzt wenden wir uns an. Ist jetzt der Idee am Runterladen, das Ding? Ich weiss es nicht. Noch nicht. Aha. Du, wenn es nicht gut geht, dann würde ich sagen, geht er lieber liegen. Es ist schon verlängert worden, Edi, bis zum 31. Oh, okay. Es schießt. Es schießt. Boah, der ist knapp gewesen. Es schießt, es schießt. Oh mein Gott. Und es schießt. Und der sieht. Oh! Wo schiesst es vom Turm? Ich weiss es wieder mal nicht. Jetzt haben wir den Wind von geradeaus. Das ist natürlich auch der Hammer. Jetzt schiesst es nicht, wenn ich an der Kanone bin. Ne? Dann. Ja, tschüss. Jetzt machen wir da Konfrontation. Ah doch, jetzt schiesst es vom Turm. Was ich übrigens Konfrontation wollte sagen, das hat ein bisschen komisch da. Es schiesst immer noch, fuck, man. Ah ja, der hure Seegang ist schon übelst. Der trifft. Ah, ja, der Ja. hat getroffen. So, das sieht Und ich tipp's nicht so gut. Oh, jetzt Ich ist habe auch aber. etwas getippt, aber nicht das, was ich hätte sollen. Schau, jetzt gehen wir da schön hinten von der Insel, gehen wir rein und dann machen wir da Radar. Das Irgendetwas sind andere immer. Spieler, oder? Ich glaube es nicht. Nein, das sind die hure Skelette. Schleichen wir uns da schön an. Gott verdammt, das ist ja hure schwer zum Tippen. So, ich keine Kanone bauen. So, jetzt haben wir da den ruhigen Part von der Insel. Dann können wir da den Zegel einfahren. Ja. Jetzt brauche ich dich da. Ja. Jetzt, oder? Segel einfahren, ja. Jetzt trifft Nachher mich da müssen wir das zu. Schiff schnell reparieren. Trifft da ein bisschen raus, aber das ist egal. Ich muss da noch ein bisschen näher kommen. Sind jetzt echt da mitten draussen. Ich kann dir auch noch mal sagen. Ja, ein bisschen. So, ich glaube, da langt schon. Gut, und Anker. Also ich repariere mal zuerst. Ja? Okay. Ja, da schauen wir mal, was es da hat zum Ja, die haben uns gar nicht getüpft. Ah doch. Da war es gewesen. What the fuck? Ah, da kann man auch schiessen mit denen. Aber die sind irgendwie. Die kommen viel weiter als wir. Kopf da. Kann ich da auch eben, ohne dass ich von Haien angegriffen werde? Ich gehe da mal angreifen. Wo sind's? Und wo bist du? Ich bin da durch den Steinbogen da. Sehe ich dich eigentlich? Jetzt hat gerade das Fernrohr aufgeblinkt. Ach schon. Das ist wie beim Battlefield. Jetzt hat sich da geschossen vorher und jetzt ist nicht mehr los. Aber jetzt. Wo haben sie da ihren Schatz? Kein Schatz hier. Wirklich nicht. Mhm. Dort hinten hat es Möwen, die über dem Wasser sind. Das heisst immer, dass immer ein versunkenes Schiff oder Treibgut. Auf dem Wasser? Mhm. Ah, Oder ist dort, aha. das eine Insel? Ich weiss gar nicht. Was hat da auf der Insel immer so Vögel? Mhm. Bananen. Fuck, ich weiß gar nicht, wo ich bin. Ah. Ich glaube, ich habe genau auf unser Schiff runtergekommen. Soll ich es probieren? Man wird sterben. Kannst du mich wieder beleben in diesem Spiel? Mhm. Nicht? Nicht, dass ich weiß. Okay, ich probiere es jetzt knallhart. Sind ihr alle parat? Hast du Chance? Ich wette da von weitem zuschauen, ja. So, jetzt kann ich das Spektakel genießen. Also gut, und los geht's. Ah! Oh, ich hab's überlebt. Jetzt schnell ein paar Bananen fressen. Ich komme jetzt von da ins Wasser, das überlebe ich. Meine kann nicht mehr richtig laufen. Du bist verletzt. Da, unser Schiff ist irgendwie nur noch so ein Haufen aus zusammengeflickten Brettern langsam. Geil. Machen wir nochmal da so einen Wald. Mal schauen, ob es geht. Ja, jetzt aber, Eddie, jetzt übertreibst du es aber. Wieso? Vorher hatte ich Milchschnitte gehabt, jetzt habe ich Kinderpinguin gehabt. Ja, ich habe gestern noch das halt den Halal-Aufstrich probiert. Das ist hure geil. Ehrlich? Ja. Ja. Meine war leider nicht halal gewesen. So. Krass. Ja, vorher noch, als wir auf dem Schiff im Unwetter gefahren sind, sind wir vom Blitz getroffen worden. So dachte ich, shit, man, was habe ich jetzt gemacht? Hast du schön Schweinefleisch gegessen? Ja, du George, was machen wir? Ja, irgendein versunkenes Schiff. Ankerlichten, hä? Gehen wir da schön durch den Steinbogen wieder raus. So. Jetzt kannst du Gutzi geben da. Oh fuck, ja. Das habe ich ein bisschen versagt, aber wir arbeiten da schon. Kein Problem. Scheiße. Und jetzt gehen wir auf diese Seite da. Und fahren genau in Geschätzte rein. Yes! Ja, gut. Haben wir Schaden genommen? Sie schnell überprüfen. Ich glaube schon. Ja, wir haben Schaden genommen. Ich gehe mal ans Steuer. Aha, ich muss das Drecksarbeit machen. Geil. Ich kann durchdrehen. Fucking Siege. Bist du am Verlieren? Ja, wenn du so ein Team hast, wo... Ach. Also, wenn der Schorsch nicht rum ist, so geht es mir auch noch. Ja, genau. Da haben wir jetzt auch noch ein Leck. Riesenwellen. Ist das immer so? Oder ist mal das Meer ruhig? Ja, es ist auch mal ruhig. Ich glaube, es ist ein bisschen unterschiedlich. Ist da irgendwo noch ein Loch, das ich nicht gesehen habe? Es ist noch schauen. Sieht gut aus. Aber es tönt schon ein bisschen. Ah nein, da bist du. Nein, jetzt ist es trocken. Alles wieder gefleckt. Mhm. Das ist endlich könnten wir es so machen, du kannst da mal den Mast drauf und schaust mal, ob das ein versunkenes Schiff war. Ich übernehme da den Rest. Ich steuere unser Schiff ins Verderben. Ja, jetzt muss Berno da extra führen. Ja? Ups. Ja, habe mich verklickt. Hoffentlich, ich fahre da nicht wieder ein Map-Handy raus. Gehen wir mal wieder in Ordnung am besten. Dort sehe ich Vögel irgendwie. Aber ist das echt? Vögel siehst? Ja, geh mal nach links. Weiter. Links von dem Felsen, den du jetzt siehst. Ja. Dort zwischen den zwei Felsen dort. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Gehen wir da wieder auf die Insel zurück, wo wir hergekommen sind. Stimmt. Aber da hat es Vögel. Okay. Wir fahren auch mal weiter. Ich gehe noch ein bisschen rechts rüber. Solltest du es auch sehen dann? Captain ist blind. Du musst da an dem Felsen links vorbei. Ich versuche da noch irgendwie ein bisschen Speed zu bekommen. Wahrscheinlich jetzt. Noch ein bisschen links. Jetzt etwas gesehen. Ich sehe auch nicht scheiße. Ah, mal jetzt. Da. Siehst du etwas da? Oder sind die unter Wasser? Also, jetzt sollten wir ja da sein eigentlich. Weil ich ist unter Wasser. Da ist es, ja. Links vom Schiff. Professionell, hä? Professionell. Da hat es einfach Haie. Ich komme jetzt mal rein. Hä? Okay. Oh oh, das schiessen, glaube Wer schiesst? Die Insel? ich. Ja. Oh shit, Alter, ja wirklich. Ach, super. Ich bin jetzt im Wasser. Ich versuche da also das Schiff ein bisschen wegzumanövrieren. Ja, und das ist nur Treibgut, das Holz und so Scheissdreck hat. Das brauchen wir nicht. Die sicher treffen nicht schlecht. Oh shit, man. Schaffst du es? Ja. Drei Tore. Sauhund die. Dann kommen wir an dem Ding vorbei. Ach du Scheiße. Ja, das hätte knapp. Keine Panik da. He? Wir sind nicht Titanic. Ja, wenn wir so weitermachen. Aber wenn jetzt euch ein Schiff würde sinken, dann könnten wir das go looten, sehr wahrscheinlich. Oder andere Gegner im Game. Ich weiß es eben nicht einmal. Ich glaube, es geht recht schnell bis despawnt. Okay. Aber ja, andere Spieler haben wir bis jetzt wirklich noch nicht gesehen. Ui, wo fahren wir da hin? Auf der Map schauen. Wir fahren genau Richtung Map Bounty, okay. Wir gehen jetzt auch mal in den Westen rüber. Ich glaube, dort sind wir noch nie gross gewesen. Wenn wir mal von dieser Insel wegkommen, jetzt fahren wir schon wieder an der vorbei. Ja, fahr einfach in die Richtung weiter, dann können wir das fahren. Da haben wir noch Unwetterfront. Aber easy, Mann. Das ist genau mein Ding. Da hat es wieder drei gut. Sie schiessen wieder die Sau haben. Schon, Ja, aber der geht schwer nebendurch. Treibgut. Ja. Oh, jetzt hat er jetzt aber schön vorausgeschossen. Hä? Boah. Oh, jetzt zielt er noch weiter voraus. Jetzt kommt es langsam gut. Scheiße. Oh oh. Oh oh. Alter, der war scheiss knapp gewesen. Ja. Oder KI. Hä? Jetzt kommt dann da Eine riesige Insel. Ich sehe die schon, ja. Oh, er hat ihn an. Ja. Doc. Oh. Nein, der hure Echo, Mann. Black Sand. Das ist Toll. immer da rechts, das ist klein. Aha. Ah, what? Mein Gott. Okay. Was hat es dort im Wasser? Wo? Ah, da hat es auch Skelett. Das ist nicht gescheit. Wie kannst du eigentlich durchs Fernrohr schauen? Ist das ein Ausrüstungs... Okay. Hm. Schön, schön, schön. Jetzt gehen wir mal da auf die riesige Insel schauen, oder? Mhm. Bin ich dabei. Schauen, dass ich da noch ein bisschen Speed bekomme bis dahin. Was sind das Wal? Wow. Das hat jetzt so getönt wie ein Wal. Old Faithful Isle. Mal schauen, ob die auch schiessen da. Das ist auf jeden Fall ein Turm. Okay. Geht sicher schon gleich los. Die haben sicher Schatz. Ja, die haben sicher Schatz da. Ja, dann können wir da mal schön parkieren da hinten. Rückwärts, seitwärts. Ja. Genau. Lass mal die Segel einfahren. Okay, das war ein bisschen zu nahe gewesen, he? Oh, und da kommt Wasser rein. Hast du gut gemacht. Ja. Ich bin professioneller Captain. Jetzt haben wir dann nur noch Bretter da an der Wand. Am Schluss haben wir echt so eine Tür, die im Wasser schwimmt. Und ich schubse die dann drauf, zu der ab, wenn ich überleben will. What the? Kommt aus dem Sand raus, der Dude. Okay. Cannonball. Okay. Nom nom nom. Ja. Da hat es aber sicher nichts. Nur eine langweilige Kaffeeinsel. Jetzt habe ich noch ein bisschen mehr gehabt auf der anderen Seite. Irgendwann macht es jetzt ein hohes Zeug gehabt. Ja, da hat es schon Zeug, aber so Skelettzeug. Hm. Höchstens auch noch Höhle irgendwie da unten oder so. Ja, mal ein bisschen forschen da. Da unten hat es eine Kanone auf jeden Fall. Keine Höhle da, Gott verdeckt. Dort ist irgendein Schiff, oder? Ist das eine Insel, wo ein Schiff aussieht? Hä? Was ist das? Oh, schau, ich sehe ein versunkenes Schiff. Das Schon? ist unser Schatz, ja. Also gut. Ich gehe da noch schnell schauen, ob ich etwas finde, da im Dorf hin, im Dorfkern. Es sieht irgendwie so aus, als wären wir schon mal da gewesen. Es sieht gleich aus wie die anderen Inseln. Ich habe eine Höhle. Ah nein, das ist keine Höhle. Fuck. Ich habe eine Höhle gefunden. Das ist nichts, ne? Da hat, glaube ich, immer noch ein Loch im Schiff. Ohne Scheiß. Das sieht es noch so aus. Ist am Absaufen. Also Wasser hat es zwar drin, aber das Loch. Glass injured. Bist du jetzt im Wasser? Mhm. Was war das? Ich weiss nicht, wo unser Chef ist. Ey. Skelette, ne? Shit, hey, die Hure da. Sensitivity. Na gut, ich komme wieder. Schon am davonfahren. Ich tue nur mal das Schiff einrichten. Sag halt noch nichts. Haben wir ein anderes Schiff gefunden, oder was? Nein. Aha, wir haben das versunken gesehen. Ah, gut, gut. Schatzen zu Scheiß. Erwartet davon. Ich hab doch schnell Jetzt weiss ich nicht mehr, raus. was es war. Jetzt müssen wir um die Insel herumfahren. Nicht zum Südosten? Nein. Ja, fahren wir um die Insel herum. Ist ready? Jo. Und, wie gefällt euch das Game bis jetzt? Na ja, ist eher ein bisschen langweilig. Ja, es läuft auch nicht, dass mit dem Schatz suchen läuft nicht. Mhm. Ich denke, wenn wir noch eine Karte haben. Wir haben schon Karten, aber wir können Und probieren es noch. Ja. Aber jetzt holen wir den Schatz vom versunkenen Schiff. Ja? Easy. Du weißt noch wo, hä? Ja, jetzt gehst du da links in die Insel rein. Ich sehe ihn schon dort. Das Schiff, das aus dem Wasser raus schaut, noch ein bisschen weiter links. Ja, Segel richten. Ich sehe Möglichst schnell ranfahren, weil sonst hat es Haie, wenn du dort dann zurückschwimmst. Also einer sollte auf dem Schiff bleiben und die Haie nachher ein bisschen abschiessen. Easy, Mann. Siehst du es? Ja. Aber der Wind ist noch ein bisschen am falschen Ort. Die sind ein bisschen langsam. Oh, dort hat es ein bisschen mehr Vögel, hä? Ja. Ah, jetzt willst du dann das Zegel reinnehmen. Mhm. Sagst du? Ja, glaub, noch ein bisschen. Jetzt muss sie mal nie mehr. Ah, ein Schiff, ein Schiff. Ein Schiffchen. Einfach aufpassen. Anker? Ja. Daheim. Ah, das ist mal eine Punktlandung, ja? Da bin ich mir aber nicht sicher, ob wir da gleich noch einmal angestossen sind. Sieht gut aus. Geh mal schauen. Ja. Ja. Ja, willst du schwimmen? Warte, ich muss schnell gehen Munition holen. Ich schaue auf die Haie, dann, wenn du zurückkommst. In der Regel musst du ins Schiff rein und dann hat es dort in der Gefängniszelle in der Nähe irgendwo einen Schatz. Komm, geh du mal tauchen. Ich schaue da mit bei den Haien. Du bist am Streamen, du musst die interessanten Sachen. Ja. Also, du schiessest, ich tauche. Ich sehe es schon kommen. Ich sehe es schon kommen. Ich sag dann einfach, Schorsch. Haie. Schiess ihm einfach in den Rücken. Wie viel Luft habe ich da eigentlich? Ja, recht viel. Irgendwann fängst du, glaub ich, an zu gurgeln, dann solltest du langsam auftauchen. Jetzt habe ich da Bananen, die ich looten kann. Das ist ja der Hammer. Das sind Unterwasserbananen. Ich komme ja Ganz speziell. Nackenkrampf über bei dieser Ansicht. Aha, ich komme ja drei. Aha. Ja, ich habe ein bisschen Holz habe ich ein bisschen gefunden. Ein Es muss bisschen. irgendwo eine Kiste haben. Es nie eine Kiste. So eine Schatzkiste. Langsam das Gefühl, ich muss da mal einmal auftauchen. Ja, jetzt schreit er schon rum. Komm da mal schnell das Holz abliefern. Ich bin kein guter Schatz, aber ich habe nur Holz gefunden. Dann gehe ich jetzt halt auch noch mal rein. Ja, und es ist niemand am Schauen. Ich bin Erdpirat. Weisst. Bist du im unteren Stock gewesen? Im Gefängnis. Hast du keine Kiste? Hast du sie? Ja. Geile Sicht. Oh mein Gott. Ui, hi. Nein. Aha, wieso kann der nicht richtig sein? Ich habe jetzt die Kiste in der Hand. Ich habe jetzt Edi, Irgendetwas ist passiert. Gehen wir einen Tamtam holen. Tauch jetzt auf. He? Schaust, dass kein Hai hinter mir Ich versuche dort Haie zu killen, Mann. Oh, es kommt einer, es kommt einer! Oh Gott. Oh mein Gott, hey. So, Moment schnell. jetzt da rasch. Das Tool starten. Die Anspannung wieder. Jetzt haben wir immerhin wieder eine Kiste. Tempel K9, danke für den Follow. Oh, Ich hoffe, dir gefällt der Stream da, auch wenn nicht viel los ist. Obwohl der Edi nicht dabei ist. Der uns einfach im Stich lässt. Ja. Ja, soll ich es kaufen oder nicht? Ich denkt wirklich, ich kann nicht rein joinen. Ja, ich glaube, das ist schon die Hauptproblematik, aber vielleicht an einem anderen Tag dann. Ja. Wo hast du eigentlich die Kiste hin da? Da. Hey, jetzt habe ich schon wieder das Rainbow Six gestartet. Ich starte immer das Rainbow Six. Nur einen Knopf, den ich drücke. Okay. Und wo müssen wir das Ding abliefern jetzt? Ja, also mit Typ da. Ist das immer der gleiche Typ? Mhm. Aber tu nochmal Voten versuchen, weil ich geht's jetzt. Immer wieder versuchen. Dann gehen wir halt zuerst die Kiste abliefern. Easy. Wo müssen wir hin? Ja. Ja, einfach irgendeine Insel, die so einen Dude hat. Der gibt es auf mehreren Inseln. Ja, das ist jetzt echt die Frage, welches ist so eine Insel? Ja? Das ist die Frage. Ah, was haben wir da? Ich habe da immer die fucking Maus dazwischen. Das regt mich ein bisschen auf. Warte. Ich glaube, schau du am besten. Ich habe da ein Probleme. Wieso? Mir kommt immer der Mauszeiger. Schon? Ja, voll. Schon schauen, ob ich da etwas muss zumachen im Hintergrund. Das Rainbow Six Siege wieder zumachen. Das wäre noch etwas, ja. Jetzt ist es, glaube ich, wieder besser. Ja, jetzt ist es besser. Ja, wir können einfach mal da ein bisschen Richtung Süden noch. Sunken Grove. Mal schauen, ob dort etwas ist und sonst gehen wir weiter. Wir müssen jetzt halt die Insel abfahren. Easy. Sonst gehen wir zum Galleon's Grave Outpost, dort sind wir ja auch schon gewesen. Dort hat es ja so einen Dude, der ist gerade neben dran. Also, noch ein bisschen südlicher. Ich muss noch die Segel setzen. Ja. Anker mitnehmen. Ja. Noch ein bisschen. Jetzt geradeaus. Genau, so, den Kurs behalten. Wunderbar. Jetzt tust du schnell rumbasteln. Top, stimmt. Jetzt. Hey, mir kommt immer Taskleisten an. Das ist so mühsam. Ja, das habe ich aber nicht irgendwie. Aber das ist noch, wenn jetzt... ich rausgezogen. Ja, nachher aber muss das... ich einmal etwas klicken, aber ist wieder gut. Ich hoffe, es ist jetzt besser. Ist das die Insel geradeaus? Oder ist das etwas anderes? Kann gut sein. Hm. Oh, das ist die, ja. Okay, gut. Ich habe zwar das Gefühl, da hat es nichts zum Kaufen drauf. Wahrscheinlich schiesst es wieder. Sonst fahrst du einfach gerade weiter, dann gehen wir zum bekannten Dings da. Fuck. Dann müsstest du einfach noch ein bisschen östlich dann an dieser Insel vorbei. Also noch voll in Osten. Dann. Sieht The nicht so aus, als Sunken hätt's da Grove. Was jetzt der immer machen, wenn so etwas kommt? Es sieht ein bisschen leer aus da. Ja, wir gehen weiter. Also dann um die Insel in Osten. Okay. Und dann fahren wir wieder gegen Wind. Immer schön. Super, ja. Thanks, dude. Kein Problem, Eddie. Ja, dort siehst du schon die beleuchtete Insel. Da. Okay. Scheiße, das Segel bringen wir nicht weiter. Oder? Schade. Kannst du auch das Spiel, also deinen Charakter auch upgraden? Also Level. Ja. Das frage ich mich eben auch. Vorhin haben wir doch irgendwie so ein Level up bekommen, oder? Ja, einfach so Schatzsuchlevel irgendwie. Schon. Ich habe das Gefühl, es ist noch viel noch nicht implementiert. Ich hoffe. Jetzt in dieser Alpha. Ich hoffe. Also weißt du, das andere ist ja, wir haben jetzt wirklich noch nie einen Spieler gesehen. Mhm, das ist ein bisschen schade. Und irgendwie müsste ja da schon ein Bestandteil sein vom Gameplay. Ja, wo ich so die anderen Streams gesehen habe, ja, die haben die ganze Zeit voll. Andere Schiffe gesehen. Ja, voll. Wir sind wahrscheinlich irgendwo auf einem toten Server. Ja. Was es nicht einmal wirklich gibt. Weil wir so manchmal versucht haben zu joinen. Mhm. Weil, weißt du, wieso frage ich? Weil ich weiß nicht, ob es an deinem Widescreen-Monitor liegt. Mhm. Weil du recht wenig. Ja, dein Balken, HP-Balken, ist recht kürzer als dem letzten Streamer, den ich geschaut habe. Das ist wahrscheinlich, weil er nicht ganz getroffen ist. Ja. Aha, so. Das ist ja weil. Der Fari, der noch uns nicht mal angezeigt hat. Ja, jetzt dann nur irgendwie, ja, recht kurz gewesen. Ja, wir sehen ja nicht ganz Bildschirm bei ihm. Siehst du Sea of Thieves Closed Beta noch? Rechts? Nein, das sehe ich nicht. Ja, das ist wahrscheinlich genauso außerhalb von dem Bereich, den ich sehe. Okay. Aber sonst ist es okay zum Anschauen. Oder hast du das Gefühl, es ist gross abgeschnitten? Okay. Es ist... Ich habe das Gefühl... Nein, es zeigt schon alles an, aber es ist recht gross, irgendwie alles. Okay. Ich kann sonst noch schnell schauen, ob ich das FOV kann einstellen kann. Wenn wir da... Ah, das ist da, hä? Das ist da, ja. Also Segel einfahren. Captain, Captain. Ei, ei, Captain. So. Schneckentempo. Sonst machst du es noch wieder kaputt. Jetzt fahre ich nur wieder rein. So, ein bisschen näher. Ja, geht's da. Das ist der Wahnsinn. Der Wahnsinn ist zwar ein bisschen weit entfernt, aber ich glaube, man kann mal den Anker setzen. Komm ich nasse Füße über, ja. Ja, das kann ich leider noch nicht verhindern. Schlecht, ich bin noch ein Noob-Captain. Oh, ja, wir haben immer das gleiche Problem. Aber das mal ist deine Kiste. Mhm. Und ich schaue schnell, ob ich die hure Taskbar wegbekommen habe. Das ist ein bisschen mühsam. Vielleicht. Vorher haben wir Captain's Chest gehabt, die ist glaube ich hure wertvoll. Jetzt haben wir nur eine Seaforce Chest, okay. Die ist glaube ich nicht so gut. Ich kann da nicht viel einstellen. Und? Was? Keine Ahnung. Hat es etwas gegeben? Ist ein Ton gekommen? Ja, einen Ton schon, aber ich sehe nicht, wie viel Kohle das gegeben hat. Ich habe immer noch gleich viel Kohle wie vorher. Wie der aussieht. So geil. Können wir mit dem seinen Edelstein da nicht klauen, den er auf die Augen Klappe hat. Sie kann ich nicht einmal zählen da. Ja, das geht immer noch nicht. Ich habe das Gefühl, wir sind auf einem abdingselten Server irgendwie. Ja. Die warten wahrscheinlich nur, bis wir endlich offline gehen. Das könnte der Server irgendwie abschalten. So, alter Mann, du gibst mir jetzt einen Edelstein. Es sieht so aus, als würde man so einen Schwertenhals haben. Ja gut. Jetzt geht der Schorsch wieder saufen. Ja, sonst betrinken wir uns alle. So. Ah, ich muss da den... Kann ich da nicht gerade den grossen Köppel nehmen? Wo ist das eingebracht? F more musst du zuerst. Ah. Ah. Ich habe schon Bier trinken. Bin ich jetzt die ganze Zeit mit dem Bier rumgelaufen? Ja. Also ich weiss nicht, ob es Bier ist. Das haben die Piraten gesoffen. Ich denke, rum. Ja, stimmt, rum, logisch so. Jetzt. So. Bist du auch schon am Schwanz? Oh ja, gleich wieder. Jetzt muss das da schon ausweichen. Oh mein Gott, ey. Das ist so übel. Ja, das ist geil gemacht. Ja. Vor allem der Ton, wie er noch so Und wenn im Hintergrund geht. Jetzt bin ich am Kotzen. Du Sau, du. Wenn du jetzt Musik spielst, dann tönt es auch so, wie wenn Ohne Scheiß. Jetzt hast du mich angefasst. Das ist schon verdammt gut, Mann. Am Musik spielen und am Kotzen, Mann. Boah. Oh. Ja, krass. Das sieht so geil aus, wenn du am Kotzen bist. Weißt du, ich bewege mich nicht einmal, das ich läuft auch so um. Ja, gell. Ich kann da nicht an der Tastatur, ja. So gut. So, jetzt wird er langsam wieder richtig. Geil. Oder auch etwas Fröhliches spielen. Ah, jetzt. Tönt voll nebendurch. Das ist Weltklasse, ich finde das geil. Ja, jetzt langsam, he? Aber es tönt noch nicht besser. Oder schon? Nochmal, bei mir schon. Ja, voll, okay. So, ja. Machen wir. Ich würde gerne eine Schatzkarte haben. Eben auch, aber der einzigste Weg ist neu joinen, aber ich weiß nicht, ob das der gute Weg ist. Ja, nein, da sind wir wieder ewig da dran. sind wir wieder 3 Stunden am Verbinden, ja. Hm. Aber sonst ist es ja fast ein bisschen langweilig, ohne andere Spieler und ohne Schätze, die du kannst suchen. Ja, ich frage mich, ob wirklich niemand rum ist. Oder ob eigentlich wenig rum sind und dass wir die noch nicht gesehen haben. Das ist Aber ich habe eher das Gefühl, dass wir einfach allein sind auf dem Server. Ich habe auch das Gefühl, eben darum können wir keine Schätze finden. Weil der so ein abgeschriebener Server ist irgendwie wahrscheinlich, dass niemand mehr drauf lässt. Ja. Ja, du komm, wir gehen einfach noch ein bisschen Schätze suchen. Random. Also, komm. Mal schnell schauen, wo wir noch nicht so gewesen sind. Ich habe das Gefühl, im Westen sind wir noch nicht gross gewesen. Ja, das stimmt, ja. Ach, jetzt habe ich schon wieder Taskbar. Ich drehe durch hier. Hm. Ja. Come on, man. So, gib Gutzi da. Oh, jawohl. Säckel heisst das. Säckelsätze. Von wo kommt der denn? Von vorne. Oh, Scheisse. Das ist ein bisschen das Problem. Ah, warte, jetzt haben wir... Was haben wir gesagt? Den Westen wollen wir. Das ist aber super. Da haben wir den Wind im Rücken. Ich muss dann einen Motor anmachen. Das ist das Upgrade. Das ist dann so... Per Microtransactions kannst du den Motor einbauen. Genau, mit Echtgeld. Kannst du irgendwie nachher schauen, wie viele Spieler auf dem Server drauf sind? Sieht man das? Hat sie Konsole? Ich weiss, wenn es eine gibt, wüsste ich nicht, wo sie ist. Also nicht auf der Standardtaste für den Fall. Sonst sehe ich da nichts. Das ist aber auch so etwas, so servermässig, es tut ja random tut's auf einen Server joinen. Das Ja. fände ich eben auch noch ein bisschen schlecht. Also, Eben auch. du hast irgendwie null Kontrolle, wo du effektiv hinkommst. Ja, geil wäre, wenn es einfach ein Server wäre, wo alle Spieler drauf wären. So riesig. Oh ja, du. Das ist echt, hast gar keinen Platz mehr vom Meer mit deinem Chef. Es ist echt überall, es ist echt alles zugepflastert. Ja, darum muss die Karte eben riesig sein. So. Schnell schauen. Ja genau, schau schnell. Ja, weißt du, das ist mal gut. So, Kanonen laden da. Da vorbereitet sie auf den Krieg. Ja, sechs. Ja, jetzt ist gut. Für wie viele Crewmembers ist das grosse Schiff? 4? Nein, mehr. Mehr, 6 glaube ich. Ich frage mich, wenn wir jetzt mit dem Medi zusammen noch würden gamen, dann wären wir 3 plus noch 3 andere. Ja, aber die Let's Plays und so, die ich gesehen habe, die haben alle können das dritte oder das vierte auf dem grossen Schiff spielen. Ja gut, das geht wahrscheinlich schon. Aber standardmässig, wenn das Matchmaking würde funktionieren, würdest du wahrscheinlich mit 3 anderen zusammenkommen. Dann müsstest du schnell davon fahren mit dem Schiff. So, see ya! Ja, aber wenn sie sterben, dann joinen sie eben wieder auf dem Schiff. Das ist wahr. Da sind wir durch gewesen. Mhm. Mehr Action, mehr Action. Mehr Action? Ja, so viel Ja. Zuschauer. Das ist wirklich so ein bisschen im Moment das Manko, oder? Im Spiel, der Action. Ja, eben, es ist die Frage, ist es liegt jetzt daran, dass die Server alle überlastet sind und wir da auf so einem toten Server rumhocken? Das ist ja so, ja. Das wissen wir nicht so genau. Jetzt musst du schauen, jetzt plötzlich kommt das ein Schiff verdammt So ein unerwartet. Dreimaster mit irgendwie 8. So, noch ein bisschen Unterhaltung da. Aber viele Lieder hat er da nicht im Sortiment. He? Nein, aber nicht. Frag mich, Es noch ein bisschen mehr geben. Es gibt, du kannst ja noch andere, teurere Instrumente kaufen. Ja, aber die sind im Moment, glaube ich, auch nur rein Okay. Was ich gehört habe. Auf dieser Insel sind wir sicher auch schon gewesen, hier geradeaus. Das ist schon verloren. Nein. Schon? Das ist ein Outpost. Ich weiss nicht, ob die uns freundlich gesinnt sind. Wir merken es jetzt, genau. Es geht wahrscheinlich nicht lang. Du hast ja den dreimal ein bisschen ab, damit wir nicht gerade reinfahren. Damit wir ein bisschen den Abstand behalten. What the fuck? Kannst ja nicht. Hure Sensitivity. Gell, das ist voll immer. Da hat es irgendwie nicht viel auf der Insel, oder? Daggertooth Outpost. So ein Steg zum Anlegen. Ich glaube, das wäre Wollen wir da mal schauen? nicht bösartig. Hat sicher noch eine Kiste. Hier geht's. So, Segel einfahren. Ups. Segel einfahren! Nicht schlafen! Jäpten, jäpten. Oh, Wow. Das bist du gewesen, hä? ja, du. Wenn Hab wir jetzt erst mal die Löcher stopfen. Ich wieder übernommen. Scheiße, Mann. Das ist Holz. Ja, ich mach das schnell. Captain tut Flecken. Captain macht Schaden. Das ist das Captain tut. Verursacherprinzip. Ja, genau. Aber schau jetzt das an, hey. Das ist doch genial. Du musst dich gewinnen. Das war alles geplant gewesen. Ich bin immer noch am Wasser rausschaufeln übrigens. Wegen Sehr gut so. Verursacherprinzip. Ja. So, Ja, das ist angenehm. Ja. ja, das ist doch mal etwas. Aber da hat sicher keine Kiste, weil da hat es wieder eine Bar und Händler und Ah, so. okay. Aber vielleicht hat es da einen Händler, der uns eine Karte verkauft. Mal schauen. Was hat der da? Shopkeeper. Ah, das ist wieder. Kann ich mir neue Häuschen kaufen? Könntest, ja. Aber die hat meine Grösse sicher nicht. Maßgeschneidert da. Ja, da wird es schwierig. Ja, es geht nicht. Ja, Das ist so schnell. Ein Admiral Bucket. Frag mich, was das bringt. Kostet genau gleich viel wie ein normaler. Das ist, glaube ich, alles nur optisch im Moment. Ja gut. Gehen wir weiter, hä? Bist du schon auf dem Chef? Ja, gut. Ja, hat sich das jetzt gedreht da? Oh, shit. Und die Taskbar ist wieder da, hallo. Sie kommt immer, wenn ich ins Wasser reingehe. Das ist ein bisschen mühsam. Sorry, gell? So, ich tu mal den Anker. Ew, ich helfe dir schnell. Ja. So. Weitere Westen, hä? Mehr oder weniger. Im Wilden Westen. Gut. Vergiss es immer. Segel setzen. Kann man sich endlich nicht ducken in diesem Game? Ist das so? Das stimmt, das geht nicht. Das fehlt mir ein bisschen. Edi, du bist noch am Seitschen. Du bist am Zuschauen. Am Zuschauen und am Seitschen. Ah, so. Hä? Ja, aber ich glaube, ich schaue mehr zu. Und deine Teammitglieder, die lässt du auch im Stich. Du hast ja gesagt, noch nicht. Nein, was meinst du? Ah, sorry, ich bin gerade gestorben. Sorry, was hast du gesagt? Deine Teammitglieder lässt du auch im Stich. Ja, du hast ja gesagt, ich könnte eventuell sie wahrscheinlich nicht joinen. Nein, ich meine deine Teammitglieder im Siege. Aha, ich meinte euch zwei. Da links hat es ja. Möwen, ich schaue da mal durch mein Fernrohr, was das ist. Ich sehe noch nichts, ich sehe nach Treibgut, das ist nicht interessant. So, da. Etwas deinstalliert. Fertig, lustig. Ja, das ist sicher drin. Ich sehe nicht einmal etwas. Dann sind sie irgendwo in welche Fässer. Ja, easy. Weiter Richtung Sonne, hä? Ja, das ist immer gut. Das Wasser sieht schon verdammt geil aus, vor allem wenn die Sonne noch so ja. So ein bisschen dran scheint. Ja. Hast du schon Besseres gesehen? Ja, das habe ich auch. Schon? Wo? Hä? Wo denn? Ja, gute Frage. Also in Games weiss ich jetzt nicht, wahrscheinlich Assassin's Creed, glaube ich, ist okay. Auch recht gut, oder? Stimmt, ja. Und sonst halt bei Filmen, aber das kannst du ja nicht vergleichen. Tante will doch noch länger bleiben. Das Neocitran genommen. Mhm. Nein, nicht das Neocitran, sondern das Pretoval C. Ja, stimmt, das ist auch gut. Boah, das ist verdammt grusig. Es ist verdammt grusig, ja, fast kotzend. Das hat meine Mutter immer reingedrückt. Ich habe es so grusig gefunden. Vor allem, wenn man es warm noch trinkt. Wow. Ja, genau, habe ich auch immer müssen warm. Ja, ist das ein Whisky nicht tun, dann ist es. Jetzt hat tatsächlich einer geschrieben, er ist auf Twitch am Streamen gerade. Mit seinem Namen. Aha, am Siege. Ja, jetzt schaue ich den Schatz. Das ist voll der Star. Nicht ich. Du bist auch Gegner. Ohne Scheiß, der Gegner. Sag, du kennst auch einen Stream. Jetzt schreibe ich Troy Hamaren. Ja genau, und dann können wir jetzt schauen. Flame zusammen auf meinem Channel. Was ist das da vorne? Ein Inseli? Rum Runner, ja. Ja du, das tönt gut. Rum tönt immer gut. Ich habe aber nichts drauf, das ist so klein. Fahren jetzt auch mal schnell vorbei. Also nicht drei, sondern vorbei. Ja. Nicht drei, sondern ja. Vorbei. Ja, gut. Ich gehe reparieren. Ja, gut. Verstanden. Gibt es dann gleich nichts mehr zu reparieren? Da? Das ist unser Custom-Schiff. Gerade zwei Löcher hat es gegeben. Er reagiert so träge. Das ist voll unrealistisch. Schiff, Mann. So unrealistisch. So, ist alles repariert. Ja, jetzt bin ich am Wasser rausschippern. Hey, du verpasst da etwas. Ey. Ja, ich schaue dem anderen Streamer gerade zu und der Idiot ist wirklich am Streamen und recht. Ja, er ist nur ein paar Sekunden. Und jetzt Also soll ich ihn was? killen. 3 Sekunden. Ach, hinten drin. Das macht man aber nicht, Eddie. Das ist illegal. Oh. Okay, dann höre ich auf. Schreib mir's noch. Nein, nein. I'll kill you now. Oh, schau, da hinten hat es auch noch ein Löchchen, darum wird das da nicht. Sind auch Flecken. Nein, jetzt habe ich's gemacht. Wird noch unsere Karte nass haben. Was ist da für eine Insel da? Die sieht auch noch recht interessant aus. Und da vorne leuchtet es. Cannon. Cannon Cove. Was ist das? What the fuck? Okay. Wollen wir da mal schauen? Ups. Da bist du gewesen, ja? Ja. Ich wollte wieder mal voten da. Jetzt wir wollen rausvoten, ja? Ah, das leuchtende Ding da, meinst du? Ja, Ja. gehen wir mal schauen, was das ist. Ich glaube, auf dieser Insel da. Also das leuchtende, da auf der Insel, das leuchtende Teil, oder da geradeaus? Da geradeaus, meine ich. Geradeaus, ja. Gross Ich habe jetzt aber gerade gesehen, auf der Insel leuchtet da irgendetwas. Ah. Dort hinten leuchtet auch irgendetwas. Aber wir steuern da mal auf die Insel zu. Jetzt ist wieder dunkel. Du, wo kommt da der Wind her? Also eigentlich, wenn wir ja Schätze suchen, dann müssen wir eben genau nicht auf so Inseln, die beleuchtet sind. Ja, das hat etwas, ja. Du bist der Captain, du sagst das. Ich sage, wir fahren jetzt da mal näher dran vorbei und du schaust mal, was da genau leuchtet. Ich bin am Schauen. Ja, da hat's auch wirklich. Das ist ein Outpost. Ja, da kannst du auch Sachen kaufen. Ja, da brauchen wir nicht. Da gehen wir gleich weiter. Sind wir noch innerhalb von der Map da? Ja, ich glaube schon. Ich schaue schnell. Ui, was ist... What? Okay, da ist aber nicht mehr viel los. He? Wir haben hier noch so eine Insel. Leicht rechts. Und wir können hier anschauen. Oh, dort ist ein Wrack. Wo? Ja, mehr oder weniger geradeaus, ein bisschen längs. Ich steuere jetzt gerade drauf zu. Ah ja. Dort gehen wir an. Dort ist unser Schatz. So, jetzt kann man schon mal die Segel einfahren da. What? Also, wir sind schon gleich dort. Ankunft in 5 Sekunden. So. Schau mal, schön da. Schön hingefahren da. Ja, jetzt kann man den Anker noch schnell hineinlassen. So, jetzt gehst du schauen, das mal. Ja, ich und meine Taskbar gerne schauen. Jetzt können wir es genau nehmen. Aber Moment schnell. Schnell schauen, dass ich genug Ammo dabei habe. Wo hast du die Kiste letztes Mal gefunden? Es hat zwei Decks unter dem. Also zwei Kellerdecks, oder wie man das nennt. Und du bist im unteren schauen. Im untersten, nachher ganz hinten, hat es so ein Gefängnis. Aber ich weiss da gar nicht, wo ich da noch eins weiter runtergekommen habe. Ah, eigentlich die Taskbar, ich drehe da rein. Da kann ich aber nichts mehr machen. Sieht man das im Stream auch? Nein, ja, bin mir nicht sicher. Jetzt habe ich schon wieder die Maus. Moment, ich muss schnell rauf. Ich muss ohne Scheiß schnell schauen. Ich komme da nicht als. Jetzt kommt ein Hai! Ah, zwei Haie! Ah! George! Ja, ich komme nicht dran. Gut. Ist es tot? Nein, aber sie haben abgelassen von dir. So. Also ich habe es versucht. Einer ist tot. Wo ist der andere? Weiss nicht. Da. Ja, hey, da mit dieser Taskbar regt mich so auf, ich sag dir's. Ich weiss nicht, an was es liegt. Jetzt mal ein Programm geschlossen im Hintergrund. Ja, jetzt kommt immer noch. Ich weiss ehrlich gesagt wirklich nicht, wo ich runterkomme. Was, du weißt nicht, wo durch? Ja. Soll ich helfen? Jetzt habe ich schon wieder Task gefahren, Mann. Hure gekackt. Die ist schuld, dass nichts geklappt hat. Ja, nur die. So, jetzt habe ich Bananen gefunden. Lenkt das? Nein. Bist du zufrieden mit der Banane? Oh, alles muss man selber machen. Ich finde da keinen Schatz drin. Also zuerst bist du da oben, oder? Nachher hat es da irgendwo noch einen zweiten Abgang. Ja, oh, jetzt bin ich am Versaufen. Ich hör's. Da Ich will nicht sterben. Stirbst. Oh nein, es überlebt. Ja, da hat es aber keinen Schatz drin. Gell? Da ist der schon gelootet. Von den 1000 anderen Spielern auf dem Server. Yes. Okay. In anscheinend 25 Minuten sind die entspawnen. Ohne Scheiß. Hm. Ja, würde schon gerne mal andere Spieler sehen. Und was ich gerne nicht wegsehe, ist die verfickte Taskbar. So. Hast du Zuschauer bekommen? Ich habe deinen Stream beworben. Du hast ihn beworben? Ja, es ist schnell einer reinschauen. Jetzt ist wieder einer drin. Was hast du geschrieben? Einfach twitch.tv/treuhamarn. Wie der andere. Einfach genau das Gleiche. Oh mein Gott, okay. Du musst reden, jetzt musst du reden. Dann gehen wir gut wieder raus. Jetzt muss ich reden. Also, der da immer redet im Hintergrund, das ist der Eddie. Der spielt Siege. Ein ganz komisches Game. Das macht so ein bisschen aggressiv. Ja, er macht ab und zu fast den PC kaputt. Jo. Und darum bin ich da mit dem George ein bisschen am Rumsegeln. Jetzt haben wir dann gerade Map. Okay, ja, du. Norden oder Süden? Süden. Süden, ja. Drehen ab. Andere Richtung. Das ist so der Segelsimulator 2018. Eigentlich müsste es so einen Shrimp-Cutter-Simulator geben. So in dem Stil. Du musst sogar Shrimps fangen. Im Moment wäre das wahrscheinlich fast noch interessanter als da, was da so abgeht. Ja, eben, wir müssten irgendwie, ich habe das Gefühl, wir müssten neu joinen. Aber, ja. Ob das gut kommt. Du entscheidest. Also ich würde eher sagen, dass wir es morgen noch mal probieren. Also wir können es auch heute noch mal. Was haben wir überhaupt für Zeit noch? Ich habe irgendwie das Gefühl, es ist schon irgendwie 3 am Morgen, aber wahrscheinlich ist es noch nicht so spät. Ja, Zwei. so. Ja, wir können es ja mal ein bisschen probieren, aber nicht zu lang. Weil wir können wieder eine Stunde müssen probieren, bis wir. Der Eddie, der gesagt hat, er geht schlafen. Also ich möchte nur schnell daran erinnern, der Eddie ist reingekommen vor etwa 3 Stunden und hat auch schnell gesagt, er gehe schlafen. Und er ist jetzt immer noch da und ist am Seitschen. Sorry, sorry, sorry. Steht mit uns am Segeln. Aber eben, das ist ein bisschen problematisch im Moment. Ja, es ist immer das Gleiche mit mir, es tut mir leid. Jetzt läuft es gerade im Moment hure gut drum. Schon, Mhm. du könntest doch streamen. Nein. Genau, dann läuft es dann nicht mehr gut. Was haben wir da für eine Insel, Schorsch? Ist die? Ja, die könntest du mal anfahren. Also so richtig anfahren. So treumässig. Da, ich will jetzt hier parallel parkieren. He? Nicht reinfahren. Ja, sieht noch schön aus. Schönes Plätzchen. Jetzt müssen wir da noch mal können Bases bauen und so Scheiß. Ja, das wäre auch noch. Das wäre der Hammer. So, ich würde sagen, kannst du das ganze Programm nach Belieben, ne, bevor ich die Insel reinfahre. Oh mein Gott! Es rüttelt wieder. Das ist aber auch das ich habe nichts dafür, das ist das Spiel, das Es ist hat Babi. etwa 7 Löcher gegeben, Mann. Ja, wenigstens haben wir jetzt ein bisschen Action. Weißt du, das ist für mich Piratensimulator. Da. Ich habe kein Holz mehr. Wo hat es noch Löcher? Wo hat's Da noch? hat es noch Fässer mit Holz. Nein, ich habe es geklickt da hinten. Das ist, glaube ich, alles. Sollen wir da noch schnell. Du, das ist normal da, weißt du? Hallo Taskbar. Ja. Da ist es viel zu friedlich. Da wären sicher Schätze vergraben. Das ist noch eine schöne Insel, ne? Take Banana. Okay. Nom, nom, nom. What? Bist du auch durch den Boden gekommen? Nein, ich habe es noch vorher nicht gesehen. Wo bist du jetzt? Ich bin jetzt im Himmel. An einem besseren Ort. Ich wollte sagen, so, oh, und du läufst echt voll rein. Jetzt bin ich wieder Nicht schlecht. gespawnt auf dem Schiff. Gut, komm mal. Ja, ich habe da sogar, glaube mal in einem Stream gesehen, dass da einen Schatz hat. Hey, Alter. Ah, das ist. Da hat's voll den Bug. Da müssen wir jetzt reporten eigentlich. Ja? Ich glaube, da ist schon genug mal reported worden, habe ich das Gefühl. Nein, jetzt bin ich wieder drin. Okay. Ich versuche da gerade den Scheiß zu fixen, Mann. Jetzt habe ich es, glaube ich, wieder im Griff. Nein, jetzt ist es schon wieder gekommen. Ich weiss nicht, was das ist. Wo bist du? Moment. Im Windows aussen. Aha, du versuchst noch mit deiner Taskbar. Wow! Alter, und ich kann mich nicht richtig bewegen. Jetzt. Hey, nein, jetzt bin ich nochmal drin. Ich drehe durch. Alter. Hey, fucking Taskbar! Nein! Ich werde angegriffen und ich habe fucking Probleme. So habe ich die doppelt gehört. Ist jetzt Alt drauf? Ja, ich versuche da gerade mit Alt-Tab wieder mein Problem in den Griff zu bekommen. Ich bin jetzt da in diesem Spalt und sterbe nicht mehr. Irgendwie. Komischerweise. Das kann ich auch nicht mehr spawnen. Du bist wieder im Spalt. Ja, zum dritten Mal. Wie bringst du da fertig? Ich will da hinten durch. Ja, ich bin echt drüber reingekumpelt. Ja, das ist bei mir eben nicht gegangen. Jetzt muss ich ein bisschen Bananen fressen. Ja, ich ersäufe mich jetzt einfach mal. Ja, das finde ich gut. Ja, darum das Schild, wo steht, so ein Instrument drauf ist, eine Orgel. Da denke ich, mach jetzt das mal. In Ruhe sterben da, Genau. wenn du am Musizieren bist. Ah, du bist im Sterbeprozess innen. Kann ich Ja. dich erlösen oder so? Ja, ich muss ja mich selber umbringen jetzt, weil vorher bin ich automatisch gestorben. Also ich habe jetzt so einen Spalt reingeschaut und ich sehe dich nicht. Aber kann ich schnell höre dich. auftauchen, aber dann geht es wieder 3 Stunden. Aha, ja, nein, ich glaube, ich könnte dich nicht einmal abknallen. Nein, nein. Warte, jetzt ist es dann gerade so. Du musst halt auch nicht in den Spalt reinkumpen. Hey, die hure Taskbar-Scheisse regt mich langsam auf. Also wenn ich das kann fixen kann. Windowed. Fullscreen. Es geht ja ewig, bis du versuchst. Ich glaube, ich habe es im Griff. Kann das sein? Also, es ist gut, dass du nicht streamst. Dann würden die Leute ja wieder gehen. Wieso? Dann wir in den Spalt reingehst. Ja, du. Bist du am Musizieren? Ja, jetzt bin ich gestorben. Das ist geil, wenn du stirbst, kommt noch so ein Ton, weißt du, es ist etwas passiert, Ton. Ja. Fake Wieso ist Cannonball. jetzt die Tür dazu? Ja, jetzt kommt schon wieder. Ich glaube, dicht gemacht. Das habe ich auch nicht. Ja. Das ist ohne Scheiß, die Tür zu einfach. Oder kannst nicht, hast eine begrenzte Anzahl von Respawns auf eine bestimmte Zeit. Ah, jetzt geht's wieder. Mich macht ohne Scheiß das Problem wahnsinnig da mit dem Fenster. Ich kann es irgendwie nicht lösen. Hast du sie fixiert? Was? Taskbar oder wie sie heisst? Ja, es ist eben nicht nur ein Taskbar. Das Problem ist irgendwie, plötzlich habe ich den Mauszeiger über dem Game. Und wenn ich den rumfahre, dann poppt natürlich unten die Taskbar auf und oben poppt quasi die Fensterliste auf vom Game. Es ist ein richtiger Clusterfuck. Da kann ich mich auch nicht mehr richtig bewegen, logischerweise. Das habe ich noch, wenn ich schnell raus tappe. Nachher muss ich irgendwie rechte Maustaste klicken und dann ist irgendwie. Ich kann das für den Stream, für unsere Zuschauer mal vorführen. Ich hoffe es auch. Oh, jetzt haben wir. Ah! Jetzt habe ich genau wieder das Problem. Ich weiß nicht mehr, noch nicht. Ah, jetzt gehört die Scheiße irgendwie. Soll ich jetzt nochmal versuchen, da drüber zu gumpen? Ja, also ich habe es beim ersten Mal geschafft. Ist einfach nicht reingumpen. Easy. Wo bist du überhaupt? Ah, da. Eddie. Hm. Was ist wieder passiert? Das Tamtam ist runtergefallen. Ja. Einfach so. Wieso ist das Einfach so. Tamtam runtergefallen? Ah. Du, ein Game, hey. Nein, das Game wird installiert. Ey. Sind das eigentlich für Fläschchen da, die da rumhängen überall? Das ist eine gute Frage. Oh. Jetzt bin ich plötzlich wieder in diesem fucking Modus. Oh, wer ist online gekommen? Der Bless? Steam. Oh nein. Ich glaube, du bist online gekommen. Ich, ja, ich bin gerade gekommen. Weisst du, Arsch? Ich habe nur bei wenigen den Ton drin, wenn jemand online kommt. Ich habe noch bei dir drin. Wieso spielst du eigentlich Rainbow Six? Ich? Mhm. Ja. Hast du es wieder mal gestartet und nicht Ja, aber es läuft nicht. Endlich läuft es nicht mehr. Okay. Ich komme aus dem Steam raus, gell? Ohne das, da läuft ja nicht über Steam. Ich gehe jetzt aus dem Steam raus. Waiting for Tom Clancy. Wahrscheinlich ist das Problem. Darum habe ich da so ein hohes Problem. Ohne Scheiß. Tom Clancy's Rainbow Six Siege. Hallo. Hallo. Ich glaube, so, da ist es. Dieser dreckige Schiff. So, vielleicht habe ich jetzt kein Problem mehr. Es sind mehr Leute jetzt im Server. Ja, genau. Das war das Problem gewesen, weltweit. Ja. Ich habe alles blockiert. Mhm. Du schaffst gerne wieder aufs Schiff, ich glaube, da hat es nichts. Ja, ich bin parat, ich warte noch auf dich. Aha. Wartest auf den Ich und deine Captain, hä? Taskbar warten. Die ist jetzt nicht mehr da. Die habe ich jetzt gekillt. Willst du mich verarschen? Ey, der Legion hat meine Drohne mit seiner Legion-Falle gekillt. Kann da gehen? Schon? Ja, er hat sie wahrscheinlich genau getroffen. Ja. So. Wo fahren wir hin? Keine Ahnung. Geh nochmal voten. Ich Gehen wir nochmal voten. Mann, wieso geht das nicht? Da hat's noch eine geile Insel. Wenn du E klickst, hast du auch nichts. Also wenn du drauf bleibst, hast du auch nichts. Oder? Nein, das ist alles leer. Keine Ahnung, wo das Das wäre ist. über die Schatzkarte. Jetzt fällt mir im Fall gerade etwas ein, so, wo der Magen langsam knurrt. Hast du Hunger, oder was? Was? Ja, dann machen wir nachher eh schnell Pause. Und So. dann probieren wir nachher anschliessend zu joinen neu. Gut, machen wir so. Aber jetzt tun wir da noch schnell eine Insel tun wir jetzt noch schnell erforschen. Gut. Wir haben doch vier Zuschauer und ich will da jetzt nicht gerade einfach so abbrechen. Ja, das ist schon recht so. Wobei für den Jockey-Drink ist Ja, also der Schokidrink, ja. Das ist natürlich auch Bestandteil von unserem Stream. Und die Milchschnitte. Gesponsert von oder nicht gesponsert von Emmy. Noch nicht. Noch muss ich nicht, sagen, noch nicht. gesponsert. Ich gehe da dort schon mal stürmen. Habe ich mir auch schon überlegt. Sagen, jeden Tag tue ich streamen und Emmy loben und Jockey Drinks saufen. Ah ja, und übrigens, liebe Zuschauer, immer schön bei brack.ch einkaufen. Das ist der beste Online-Shop, den es gibt. Das Vater an Werbung. Was? Ja, du, ich hab die Erlaubnis, Werbung zu machen für Brack, ja, offiziell. Ich dürfte sogar das Logo einblenden. Aber so weit gehe ich nicht. Also. Musst du wissen. Wenn sie dir etwas würden zahlen dafür, würde ich das Logo auch noch einblenden. Ja, so ein Tausiger pro Tag. Easy. Kann ich mal ein bisschen verhandeln. Ja, wo muss ich überhaupt hin? Ja, jetzt fahre ich in den Süden. Ja, da kommen wir an einer Insel vorbei. Aber da gibt es noch viel bessere Inseln nachher. Am besten eine, wo ein Schatz drauf ist. Ja, die sieht schon ein bisschen nach einer Schatzinsel aus. Ja. Also, es sieht auch ein bisschen nach einer Designerinsel aus. Hast du jetzt auch Musik? Mhm. Jetzt haben wir Musik. Okay. Vielleicht heisst das, dass Gegner in der Nähe sind. Wer weiß. Discovery Ridge. Das ist noch interessant. Aber wir fahren jetzt hier nochmal vorbei. He? Kannst du mal ein bisschen Ausschau halten. Oh. Irgendwelche angewallte Wände hat es da. Okay. Ja, stimmt. Das sieht aus wie zwei Aliens. Sieht aus wie ein grosser Schnauz. Ja, nicht in die Insel reinfahren, nicht in die Insel reinfahren. Ich versuch's schon. Ich gebe mein Bestes. Ja, wir haben da noch ein bisschen Holz. Das ist ja. Jetzt hat es dann einfach gleich keinen Platz mehr zum Löcher stopfen. Ist dann überall ein Loch, wo es eins kann. Wenn wir schnell schauen, ob wir auf dem richtigen Kurs sind. Oh ja. Oh ja. Da vorne wäre noch ein Schiff, ein versunkenes. Das tun wir mal schnell. Links von Jetzt der habe ich schon wieder das Rainbow Six Siege gestartet, Alter. Mann. Ich machst du drehe das? durch, ey. Ich wollte da jedes Mal Streamlabs starten. Wir fahren da nicht in eine Insel rein. Zum schauen, wer gefollowt hat. Ja, der Don't Ban Sonny. Danke für den Follow, Sonny. Unglaublich. Das für da habe ich jetzt Rainbow Six aus Versehen gestartet. Ja, bist du jetzt stolz auf dich? Ja, bin ich. Muss ich schnell beenden. Soll ich Steuer übernehmen? Du fährst gerade irgendwie ein bisschen im schon. Gang rum. Also komm, übernimm du Steuer. Links wäre da die Hure. Lieber Stream, liebe Zuschauer, das ist der Sonny Black, der Eddie. Der mich da wieder aus dem Zeug rausbringt. Böse. Jetzt muss ich wieder das Rainbow Six beenden. Ich muss das mal auf dieser hure Tastatur da oben, auf dem Stream Deck. Gut. Ist das die Insel da? Ja, da vorne hat es auf jeden Fall ein Schiff, das versunken ist. Oh, schau mal, das ist das versunkenes Schiff um den Insel da hinten. Ja, aber dort hat es wahrscheinlich nichts Gescheites. Können wir nachher schauen, wenn es geht. Jetzt gehen wir zuerst zum Wrack da vorne. Oh, das ist aber... Okay. Wer ist dran mit Schwimmen? Du! Okay. Du hast es noch nie geschafft bis jetzt. Muss ich die Segel schon einfahren da? Ja, warte noch. Ja, fast langsam, ja. Gut. Ja. Nicht schlecht, kannst du mal langsam ankommen. Oh, das ist ein grosses Schiff, ja? Ich gehe mal gucken, ne? Guckst du mal, ne? Können wir da die Haie auch ins Schiff rein? Ja. Nie gesehen sind's. Nein, du könntest sie theoretisch mit dem Schwert killen, das sollte nicht so schwierig sein. Ja, schon. Aha, ich habe sie. Jetzt habe ich endlich mal eine Schatzkiste. Geil! Wow! Was ist für ein? Castaways Chest. Ja, da hat es schon ein Hai, der wartet. Schmeiß mal auf den. So, ich komme mit der Kiste. Ja, das ist... Genau, in Hai am besten. He? Jetzt ist er, glaube ich, da. Jetzt kannst du auftauchen. Auf welcher Seite, oder? Oh yeah! Sehr schön, sehr schön. Ja gut. Muss ich schon weitergehen? Ja. Warte jetzt. Das könnte man machen, aber jetzt fahren wir noch schnell geradeaus zu dieser Insel weiter. Sehr schön, sehr schön. So gut. Eigentlich müsste man das Spiel mal mit echtem Alkohol spielen. Oh ja. Das wäre sicher hure lustig. So. Sharkbait Cove. Schön parallel parkieren, hä? Und nicht in die Insel fahren. Oh, Segel kannst du schon wegnehmen. Gut. Und dann kannst du auch gleich mal schon danken, aber ich mach's. Oh nein! Es ist schon da. Okay. Naja. Ich bin langsam vorsichtig geworden. Das sieht auch nach einer schönen Insel aus, he? Nein, nicht. Das ist so schön, das Wägli mit Kerzen. Vielleicht hat es noch ein Loch im Boden, wo du noch dreimal reingehst. Oh, dort hat es eine Höhle, ich kann das sehen. Wo? Da vorne. Jetzt habe ich ein Y drücken, zum Markieren. Das ist unglaublich. Gehen wir zu dem Denkmal da, oder was das ist. Das sind Skelette, ne? Ja. Skelette. Aha. Das sieht nach einer abschreckenden Zeichnung aus. Ach, das ist ja gar keine Höhle. Das ist auch keine richtige. Hier hat es einen Wasserfall, ich gehe mal da schauen. Hinter den Wasserfällen hat es ja meistens Höhlen. Aber da nicht. Oder noch ein bisschen Holz mitgenommen. He? Das ist immer wichtig. Bist du bei dem Wasserfall gewesen, da? Mhm. Da hat es aber auch so Zeichnungen. Ja, das ist Ich habe das Gefühl, das ist irgendwie Teil von einer Schatzkarte. Es gibt ja noch so Rätsel. Ach So schon. Rätsel-Schatzkarten, wo du musst eben so gewisse Rätsel lösen. Das finde ich eben noch interessant. Ja, voll. Ja, mich nimmt vor allem Wunder, wie das fertige Game daherkommt. Wo es noch Ui, Content. schau, jetzt habe ich noch eine Kiste gefunden, tatsächlich. Das ist der Wahnsinn. Ohne Scheiß. Ja. Wo bist denn du? Ja, jetzt gerade hinter dem Schiff eigentlich. Ich bring die mal in Sicherheit. Easy. Das sieht langsam recht durchlöchert aus, da unser Schiff. Ich weiss nicht, was du meinst. Ja, aber du hast recht. Ja gut, dann verkaufen wir den Kack jetzt, oder? Mhm. Und dann machen wir Pause. Genau. Und dann versuchen wir da nochmal neu zu joinen. Gut. Wo müssen wir verkaufen? Irgendein Outpost. Hm? Thieves Haven. Ich weiß nicht, ob das ein Outpost. Ah, da. Plunder Outpost. Richtig Osten im Moment. Also Nordosten. Nicht in die Insel fahren. Sollen wir schon 5 Minuten vorher ein bisschen wegsteuern, damit er es rechtzeitig schafft. Jetzt versuchen wir genau. Schauen wir mal, ob das stimmt. Ja, das stimmt etwa. Ja, da sind wir halt langsam unterwegs. Aber jetzt ist jetzt der Wellengang ruhiger als vorher, oder täuscht das? Es ist, glaube ich, schon ein bisschen verschieden, aber irgendwie bin ich mir jetzt gleich nicht sicher. Also in der Nähe von der Insel hast du immer weniger. Ah ja gut, das stimmt. Ja. Aber so richtige Störungen, gut, das hat ja auch schon geschifft, als ich gejoint habe, hat es ja geschifft. Ja, das geht schon. Ich hoffe, es gibt dann noch so eine Auswahl an Schiffen. Ja, das hoffe ich, ja. Mehrere Schiffe hast und wo auch musst Gold für zahlen und ein kleines Ziel hast, weißt du, im Moment fehlt so ein kleines Ziel. Du kannst noch nichts kaufen oder nur so unwichtiges Zeug. Ja, es nimmt mich schon schwer wunder, wie sich das noch entwickelt. Darum, ich würde also schon mal schauen, ob du wirklich das Pre-Order könntest canceln. Und dann nochmal frisch entscheiden, wenn es dann draussen ist. Ja. Ich bin da nicht so heikel. Haben wir da Wasser auf dem Schiff, oder täuscht das da? Das täuscht, ja. Ja, das täuscht. Ein bisschen nass. Aber da muss ich so sein. Das muss so sein. Ist das endlich die Insel da, die wir ansteuern? Theoretisch, ja. Ja. Es hat ja noch das Gefängnis da auf dem Schiff. Das kannst du nachher anscheinend auch brauchen. Ach schon. Du kannst voten, wenn einer Ach schon. Kannst du ins Gefängnis voten. Das ist ja auch nicht schlecht. Ja. Das habe ich noch gehört. Also Okay. nicht, das stimmt. Plunder Outpost. Da ist mal der Plunder da. Ist der Plunder loswerden. So. Jetzt ich kann schon mal die Segel einfahren und wahrscheinlich fahre ich wieder genau rein. Und darum tue ich jetzt schon mal den Anker runterlassen, damit nichts passiert. Ja, ist Ja, ein bisschen also, ja. Ja, komm, also warte. Noch verbesserungsfähig für das, dass wir Ich tue jetzt das zwei Kisten müssen Also ich will jetzt das gerade korrigieren da. Hä? So, rüber. So ist ein bisschen ja, gut. Das kommt nicht gut, ich sag das. Aber egal. Ja, gut. Schon viel besser als vorher. Nicht schlecht, aber jetzt gibt es gleich noch einen Crash. Scheiße. Wenn wir jetzt schon wieder reparieren. Oh, ja. Oh, ich muss noch mal Kisten mitnehmen. Ja. Ja, jetzt muss ich schnell schauen, wo kann man die da abgeben? Ah, da. Was hat es jetzt gegeben? Nicht. Ich glaube, das ist auch am Abpassen. Ich glaube, wir müssen wirklich den Server wechseln. Es ist kaputt. Wir bekommen auch nichts. So. Nicht einmal Erfahrung, ne? So. Nein, wir müssen wechseln, das geht gar nicht. So. Liebe Zuschauer, liebe Eddie, wir machen schnell Pause. Und nachher tun wir Versuchen es nachher nochmal. Genau. So, bis nachher. So, Wenn wir nochmal probieren jetzt. Wir probieren jetzt das nochmal da. Kopf. Also wenn ihr reinkommt, dann kaufe ich das Game. Jetzt. Spielen. Ja. Jetzt ist es ein bisschen spät, ne? So, Rare und Microsoft Studios, haben ihr das gehört? Ja. Ohne Chance zum 70 70 Franken, hä? Ich habe mir sicher 10-mal überlegt, soll ich es jetzt machen oder soll ich nicht? So überleist du so lange. Keine Ahnung. Ich würde Das es Gefühl, einfach komme nicht. machen. Ich würde es auch einfach machen. Also, der George hat es auch einfach gemacht. Ich habe es noch nicht gemacht. Aber ich kann halt den Beta-Zugang bekommen. Als grosser Streamer. Das ist mein Privileg. Ich bist, ja. Gesponsert von. Nein, leider nicht gesponsert von ihm. Wie machen wir's? Ich joine Ja. dir. Sollst du mich mal einladen, das mal? Warte, ich versuche jetzt auch mal schnell. Oder es startest und ich joine ihnen an, das hat ja vorher am besten funktioniert. Vielleicht können wir jetzt schon einander joinen. Mal schauen. Mehr. Oder doch nicht? Wo hast du können mir hinten anjoinen? Aber komm, wir machen schnell eine Party. Oder wie ist das gegangen? Einladung. Zu Club einladen, was ist das für ein Scheiß? Ich habe dich jetzt in eine Party eingeladen. Ja, ich bin jetzt in deiner Party drin. Und jetzt können wir wahrscheinlich in der Party rein. Wo die Verbindung wird hergestellt, steht da. Getrennt. Bei dir. Okay, schon wieder. Muss ich wieder online kommen? Mhm. Nein, ich bin schon online, theoretisch. Aber ich glaube, ich muss gleich zuerst in das Game rein. Aha, ja, das muss, ja. Also ja, oder er muss da ein Schiff Bei mir wählen. steht jetzt in der Lobby. Weißt du, wir machen jetzt nochmal ganz normal. Gut. Es kann eben sein, dass um diese Zeit das ein bisschen besser funktioniert. Das ist so. Das ist auch meine Hoffnung. Bis jetzt hat es schon mal schnell funktioniert, oder? So, set sail. Jetzt bin ich einfach wieder Captain, aber sonst ist es am Laden bei mir. Bei mir auch. Das ist Eddie, der Wahnsinn. kannst du schon mal in den Star reingehen? Warte kurz, bin ich konzentriert. Jetzt knallt der Ab doch einfach ab. Kannst du nicht anschauen. So, jetzt habe ich das Rainbow Six von meinem Stream Deck weggenommen. Es sieht gut aus bis jetzt. Mhm. Lang laden ist immer gut in diesem Spiel eigentlich. Bei dir ist es auch noch am Laden, oder? Ja, also jetzt drei, mal jetzt dreht's wieder. Ja, bei mir dreht es auch. Das ist normal, dass es so lange geht. Oh ja, ich bin drin. Ich bin drin. Ich komme jetzt dann hoffentlich. Ja, jetzt bin ich auch drin. Wo bist du denn? Ah, da. Ah, bin ich schon wieder? Ich sehe immer noch gleich aus. Ja. Wieso? Wieso? Wie entscheidet das Game, dass ich eine dicke Frau bin? Ja, das ist das Facebook-Profil abchecken und dann anhand von dem Geil. Einschätzen. Ja, weißt du, im Rust war es aber auch so gut gewesen. Ja, dort bin ich auch immer eine Frau gewesen. Ja, das ist ja auch einmalig quasi entschieden worden, anhand von irgendwie Steam-ID ID, ja. und auch die Hautfarbe und die Schwanzlänge und alles ist irgendwie definiert worden. Das ist recht lustig. Aber ja, Ja, aber das kannst du sicher noch, Ja. auch noch wählen dann. Ich denke es eben schon. Jetzt gehen wir schauen, ob der Schatzheini funktioniert. Wo ist er? Zelt. Ja. Ja, gute Frage. Ist der da noch irgendwo? Richtig Schiff? Ja, ich geh mal da rüber. Ja, da vorne ist er. Aber die dicke Frau ist anscheinend ein bisschen schneller, hä, als der dünne Mann da. Ich habe jetzt nicht das Schiff gedrückt, glaub So, ich nehme da mal den gratis. Ey, es geht, Alter. Ich. Nice. Gut. Wow, wir haben sogar unser Geld noch, Alter. Ja, Nice. das hoffe ich auch. Aber Haben wir es auch bekommen, noch mehr dazu? Nein, leider nicht. Das ist ein bisschen schade. Das ist ein bisschen schade. Ja. Ja gut, dann kaufe ich gerade noch die anderen zwei. Easy. Gut, hey. Läuft ja wie geschmiert. Ja, ist noch, weil wir jetzt den Schokodrink haben. Emmy hat sich da ein bisschen eingesetzt, weißt du? Hat Microsoft angerufen und gesagt, hey, das geht da so nicht. Du hast aber nicht so parkiert, oder? Das ist jetzt, weil wir neu joint. Nochmal, nachdem du raus bist, weisst du noch. Ja, genau. Ich frage mich jetzt, wenn wir jetzt die Kisten im Schiff gelassen hätten, ob sie dann noch da wären. Aber nein, ich denke es nicht. Weil Also leg jetzt da mal deine Karten an. Wo wollten Soll ich auch eine drauf wir? machen? Ja, ist doch gut, ne? Gut, Pick up Voyage. Okay, hey. Jetzt Läuft wie geschmiert. So muss es laufen. The Stash of Captain Bones. Okay. Arr. Ja, Ja, okay. dann Anker. Ja, warte, müssen wir zuerst schauen, wo wir hin müssen. Was ist jetzt passiert, Eddie? Ich bin erschrocken, sorry. Ah, jetzt müssen wir auf E, hast du jetzt ja die Karte nicht. Ich habe jetzt die Karte. Oh, das ist. Haben wir beide gleich Die Frage. kannst du in die Hand nehmen Also, und dann schau da, müssen wir die siehst du die suchen, wo Karte das da? ist auf der. Ich zeig dir gerade die Karte, siehst du sie Ich kann das ja auch zeigen. da? Komm. Also, jetzt müssen wir die Insel suchen. Wenn wir die da drauf versuchen, ja. Also, schau, du bedienst jetzt die Karte und ich schaue, ob das die richtige Insel ist, ob du anschaust. Schorsch würde auf die fette Frau hören. Die fette Frau, die weiss. Siehst du, ich weiss schon nicht mehr, wie die aussieht. Ich sehe, was du machst. Das heisst, die sagt dir dann, wenn ich die Insel sehe. Vielleicht ist es so eine kleine, da weiss ich natürlich nicht. Nur klein, Kaffee. Facebook-Profil. Weißt du, Troy, du hast dann noch keinen Bart gehabt. Ah ja, sonst hätte ich jetzt auch eine dicke Frau mit Bart. Genau. Ja, hast du die noch nicht gesehen, die Insel da? Nein, warte schnell. Ja, ich glaube, du musst da reinzoomen. Da. Auf dem Kopf kann sie ja nicht stehen, nehme ich an. Vielleicht bin ich auch langsam zu müde, aber. Vielleicht ist sie ja auch verdammt klein. Ja, zoom mal dann an jede Insel schnell hin, die klein ist. Das ist alles. Nein, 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 nein. Das ist ein. Hä? Ja, nochmal schnell. Nein, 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 nein. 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 Mäh. Oh, warte mal schnell, was ist das gewesen? Nein, das war es auch nicht gewesen. Das auch nicht, ja. Ja. Weniger Steine, es hat fast gar keine grossen Felsen. Okay. Nein. Scheitert zu dem, oder? Da gibt es da zwei Noobs versuchen, eine Insel zu finden. Riesen. Nein, Hey, sonst markieren wir es dann mal um, dann schaust du und ich. Ja. Was? Komm mal schnell rein. Das ist sie. Ich kann nicht weiter reinzoomen. Ist zwar, das hat ein bisschen schwarze Flecken drauf, aber das ist sie. Ja, da muss ich zuerst verifizieren. Es muss die sein. Ja dann. Gut, und jetzt müssen wir noch schnell schauen, wo wir da im Verhältnis Warte, sind. sie markieren, kannst du sie markieren. Ah, kann sie markieren? Ah, tatsächlich. Und das sieht man aber nur auf der Karte dann. Ja, okay. Südwesten, hm? Jetzt holen wir schnell die Kiste dort und nachher, wenn der Eddie kommt, machen wir den Rest. Nein, ich komme heute nicht. Aber der Eddie kann natürlich auch morgen kommen. Ja. Kann er, ja. Sollte er aber nicht. Ja, das Sollte nicht. sollte er nicht. Ja, ich will mir einfach sagen, ihr seid recht begeistert. Also jetzt, was läuft, bin ich gerade ein bisschen, bin ich gerade viermal so motiviert. Was ist das für Zeit? Das ist schon 3. Ja komm, mach doch mal. Ja. Ja, geh schlafen, nimm noch ein Zitron und einen Whisky. Und ein bisschen Schinken. Joy kannst du auch noch gut überziehen. Das ist geil. Wir sind auf Kurs. Das Wasser sieht schön aus. Ja, das gefällt mir auch. Gerade so Ferienstimmung. Weiss man, wo es ist? Irgendwo in Karibik, oder? Wahrscheinlich genau. Also es ist ja frei erfunden. Aha, ja, okay. Piraten sind schon ein bisschen in der Karibik-Gegend unterwegs. Pirates of the Caribbean. Caribbean. Sind wir auf Die Kurs? Karabonen. Mal abchecken. Oh ja, da vorne ist ja die Insel gerade. Ne? Oh, vielleicht treffen wir endlich auf Gegner, also auf Ich habe das Gefühl, jetzt ist das schon sehr gut möglich, dass wir auf Gegner Ja, treffen. jetzt ist es glaube ich möglich. Ja. Hast du gesehen, links hinten ist ein versunkenes Schiff. Gut, dann können wir auch noch gerade gehen nachher. Ja? Lol. Ist das die kleine Insel? Ja. Ja. Ist die kleine Insel? Hier ist es nicht. So, ich glaube, kannst du schon mal die Segel einfahren. Oh, scheiße. Kannst du nicht gerade das Mikrofon einfahren? Da? Abgeschlagen. Dein letzter Follower. Geil. Ah, Ist er, ja. Das ist beim ersten habe ich gedacht, das ist sicher der Sonny Black. Aber nein, es war tatsächlich ein neuer gewesen. Das ist sehr schön. So etwas freut mich natürlich. Ja, dann gehen wir mal schauen da. Ja. Jetzt muss ich das Mikrofon schnell reparieren. Oh Gott. Dann hast du den Schatz schon lange gefunden. Easy, Mann. Also. Aha, der ist da auf dem... Fuck, Das ist noch ein anderes Insel, ja, oder? Irgendwie. jetzt muss ich den Kompass kann ich auch noch nehmen. Du, die ist sogar wasserdicht, die Karte. Das ist noch geil. Das jetzt irgendwas Kleines vor Dings haben. Da. Hallo, okay. Ich bin zu dumm für das. Ja, ich auch. Das ist nicht mein Ding. Also ich schaue jetzt den Norden. Okay, ja, jetzt. Schau schnell zu, ob ich das da richtig mache. Ja, das Problem ist eben, ich bin 10 Sekunden spät. Also theoretisch müsste draussen so ein kleines Ding sein. Welche willst du das, wo auf dem Wasser ist eigentlich? Ja, das muss, nein, es muss nicht drauf sein, es ist einfach ein Sitz. Also irgendwo hat es einen grossen Stein, der so ein bisschen im Wasser ist. Aber der müsste ja über Wasser sein, der Stein, ja? Schon, das ist der da. Jetzt bin ich bei dem Stein, der so ein bisschen im Wasser ist. Und jetzt muss ich da... Das sieht aber falsch aus. Jetzt hat es da so einen Durchgang, genau. Jetzt da wieder... Ich glaube, ich verstehe die Dimensionen von dieser Map irgendwie noch nicht so recht. Eine andere Frage, sind wir auf der richtigen Insel? Ich glaube, wir sind auf der falschen Insel, Alter. Ich habe wirklich das Gefühl, wir sind auf der falschen Insel. Das kann ja gar nicht sein. Jetzt gehen wir nochmal aufs Schiff schauen, ob das wirklich... Ja, wir sind zwei Noobs versuchen, einen Schatz zu finden. So sollte einfach der Stream heißen. Ja. Aber wenn wir wirklich am falschen Ort sind, dann holen wir uns schnell... Hey, kann ich die blöde Map auch ablegen, Alter? Dann versuchen wir da schnell das versunkene Schiff zu holen. Dann. Also am richtigen Ort wären wir. Es muss die. Das sieht ja schon. Kann da noch weiter. Sieht genau so aus. Oh, das muss die sein. Und wir haben das Schiff unten. Und wir müssen eigentlich genau dort schwimmen, wo der Spitz vom Schiff anzeigt, so ein bisschen. Ist so ein kleines Fleckchen. Ja. Aber da geht's ja... Aha, oder ist das eigentlich da im seichten Wasser drin? Ich habe langsam das Gefühl, das ist irgendwie da. Ich fange einfach mal an gerade. Ja, jetzt muss ich dort die Schaufel noch haben. Ich kann da gar nicht graben. Ja, nicht. Ja, ich kann es. Oh, nice. Es ist ein bisschen Straub auf der Karte. Es ist ja quasi nicht... Es ist kein Wasser dazwischen. Mhm. Also gut, nice. Gefunden. Wir haben's gefunden. Und jetzt gehen wir noch zum versunkenen Schiff. Mhm. Wissen wir noch, wo das war? Ja, da gerade. Ah, dort, ja. Ich sehe es. Haben wir eigentlich jetzt ein anderes Segel als vorher? Oder täuscht das? Ja, vorher haben wir Bier. Stimmt. Bierhumpen drauf. Und der Fahne oben ist auch ein anderer. Dunkel. Mhm. Dann können wir langsam das Segel einfahren, glaube ich. Easy. Gut, wunderbar. So, ich gehe mal tauchen. He? Jetzt, wo deine Taskliste weg ist, Ja. Das ist gerade ein bisschen ein anderes Erlebnis. Da, die Banane. Oh, da habe ich sie. Jetzt kann es sein, dass es mehrere gibt. Nicht, hä? Kann schon sein. Gesehen, Also ich habe es noch nie gesehen, aber wieso nicht? Jetzt nehmen wir heim. Ich habe nichts dagegen. Die sind nicht nachtaktiv, die Haie. So, ich habe gedacht, endlich könnten wir die Kanone noch schnell laden. Ja. Zwei Castaway. So. Wenn wir schon schnell die Kisten gehen, abgeben. Ich will, ja. Gut. Dass es andere Spieler hat. Schauen, schauen. Woher sind wir gekommen? Von dem Outpost, okay? Nordosten. Automatisch am Tanzen. Aha. Bin ich am Tanzen? Ja, also so. Ja. Dann ist es wahrscheinlich automatisch. Ui, Unwetter davor. He. Mhm. Ich mache mal da die Lichtli aus, sonst sind wir irgendwie so. Das stimmt, ja. Ich kann das auch nicht ankündigen. Ja, da können wir auf jeden Fall kommen. Hat der Sony Black 11 geschrieben? Was? Ja, die hast du geschrieben. Yep. Ich sehe aber den Chat in diesem Game nicht. Ah, okay. So, Segel einfahren. Der Sony Black 11 will wissen, ob man das muss kaufen, das Schiff. Berechtigte Frage. Ja. Im Moment noch nicht, aber ich hoffe, später muss man es noch kaufen. Wow, jetzt hast du aber schon eingeladen. Sony Black kann selber entscheiden. Glück hast, nennst du da? Ja. Siehst du das da? Das ist Skill, Mann. Ja, Nur, dass wir wahrscheinlich am falschen Ort sind jetzt. Noch ein bisschen laufen. Wo war er gewesen? Ah. Da irgendein. Gerade hier. So, nimm das Ding. 54 Gold. Es gibt so Gold für. Wo ist jetzt der Dude? Wo bist du? Ich bin beim Dude. Ich weiß doch nicht, wo der ist. Da, hey, retour, retour. Ah, da ist es. 41 Gold. Yes. Kannst du jetzt auch wieder... Ah nein, das gilt für beide. Ich habe jetzt nämlich das Gratis-Ding habe ich noch mal können kaufen. Ja, das kannst du auch nicht sehen. Hast du es jetzt genommen? Mhm. Ich könnte auch noch eins nehmen. Okay, nimm's. Easy. Gut. Macht schon viel mehr Spaß, wenn es funktioniert. So, ich sehe auch schon unser Schiff. Ja, ich glaube rechts über von dir her. Jetzt links über von dir her. Ja, jetzt habe ich es gesehen. No. Jetzt noch mal gehört. Aber wir müssen ja dann noch schnell voten, stimmt. Dann machen wir das zuerst schnell. Oder? Gibt es so verschiedene Schwierigkeitsstufen oder so? Ja, die gratis sind sowieso. In der Regel hast du nicht viel Ertrag. Dann nehmen wir da den Stash of Dirty Grandy Preston. Aha, dann wollten wir halt wieder. Aha, sorry. Ja, ist egal. Machen ja eh beide. Aha, also. Welchen machen wir jetzt? Jetzt habe ich zwei Karten. Ah, da steht noch Text. Crescent Isle is the golden key between the sky and the deep blue sea. Wow! Dass ich gerade einen Song daraus machen. Hey. Ja, machen wir zuerst die einfach. Also die da, wo die Insel drauf ist. Ja. Gut, ich suche mal. Ja, ich habe sie aber schon. Zwei Kreuzchen, hat sie gerade zwei Schätze. In dem Fall, ja. Schau sie nochmal schnell an, gut. Geht, das muss etwas ganz Kleines sein. Aber... Easy, Mann. Da gibt's da meine Skills. Nope. Sieht wie ein Wal aus. Wie ein Wal. Und dann hat es rechts noch ein paar kleine Inseln. Boatkick. What the fuck? Was hast du denn gemacht? Nichts, ich bin einfach rein, ich hab Dash genommen. Schon, wo, wenn sie raus wollten. Ohne Scheiß, ich bin rausgeschmissen worden. Nein. Ohne Scheiß. Das ist das erste. Ich bin gerade reingekommen. What the fuck? Das ist ein Zeichen, so rausgehen. Das ist ein Zeichen, das Game zu deinstallieren. Jetzt muss ich noch schnell schauen, das ist nördlich. Ja, genau. Eigentlich gerade die nächste Insel. Oh, Trans ist wieder online. Er ist online. Transe. Transe. Endlich, da während dem Livestream dürfen wir nicht andere Streamer beleidigen. Ja, wir sagen nicht den Namen. Aber Transe, ja. Du siehst, wir sagen echt den Namen nicht. So gut sind wir. Geil. Steht die Mitte. Ich finde wieder die Mitte nicht vom Rad. Da Doch, das stimmt jetzt, genau. Gut. Ui, ist dort vorne ein Sturm oder was ist das? Ja, das ist ein Schlechtwetterfront davor. Und dann wirst du auch ab und zu mal vom Blitz getroffen anscheinend. Oh, jetzt geht's. Jetzt geht's Und der Kompass wirklich geht los. auch nicht an. Ah, stimmt. Aber ich glaube, der Handkompass, der geht wieder an. Nein, beide Nicht? gehen nicht. Okay. Das muss eine Mini-Insel sein, hä? Ja, die da vorne. Ja, stimmt, ja, sehe ich. Im Sturm. Nice. Jetzt fahren wir wirklich genau da. Aber das ist ja keine Sache für uns. Ja, wir sind Piraten. Hä? Ja. So. Ja, sag mal, kann man schon langsam einfahren. Und ich sollte nicht in die Insel fahren, ich sollte nicht in die Insel fahren. Ja. Ui. Also ich nehme den auf der kleinen Insel da. Okay. Der müsste nämlich genau da sein. Wow, Skelette! Ja. Easy. Ich kann endlich den Kompass wählen für einen Kopfdeckel. Hast du es schon gefunden? Mhm. Du musst auf die grosse Insel. Schon in die Karte. Aha, fuck man. Die grosse Insel, sag ich. Ja, die grosse, ja. Juhu. Nicht schlecht, nicht schlecht. Beim ersten. Das ist Zeug, hä? Gerade ein Bananenfressen zur Belohnung. Okay. Hat uns ein bisschen ins Schiff hineingeschifft, hä? Ja, das ist ja so, was stört. Das Licht ohne können wir eigentlich anlassen. Ich habe das Gefühl, es geht eigentlich nicht raus. Rühre ich das überhaupt an? Also. Ja, wenn es schifft, bringt es irgendwie Ah, schon. Ah, das füllt sich auch langsam wahrscheinlich. Easy, ja, dann raus hier. Hä? Das Rad dreht es auch einfach im Zeug um. Mhm. Wissen wir wann überhaupt? Ja, also ich kann das nicht sagen, wenn mein Kompass spielt. Ja, wobei jetzt... Ja, wir müssen jetzt ja die neue Quest, die neue Karte. Das andere ist eben gar keine Karte. Das ist ja... Oh, shit, shit. Crescent Island. Also wir müssen endlich auf Crescent Isle. Genau, jetzt muss ich die versuchen. Between the sky and the deep blue sea. Between the sky and the deep blue sea. Oh mein Gott. Ich muss da das verdammte Ding festhaben. Ja, ich suche mal die Insel. Gehe da mal aus der Sturmfront raus, sie versuchen es. Oh, fuck, das ist der falsche. Wie heisst die? Crescent Isle. Das nicht. Das wird wahrscheinlich auch etwas ganz Kleines sein. Salty Land. Die Sonne. Ah, das ist gerade da, neben uns. Schon? Einfach im Westen. Im Westen, okay. Easy. Jetzt dreht sich der Kompass. Ich sollte noch weiter drehen. Jetzt langsam gerade. Ja, jetzt sehe ich es wieder, ja. Jetzt genau geradeaus. Jetzt. Siehst du sie? Ja. Between the sky and the deep blue sea. Irgendwo zwischen dem Himmel und dem Meer, oder was? Mhm. Ja, das Das ist wird jetzt aber wahrscheinlich- ganz genau, hä? Ja, also es wird wahrscheinlich so eine Spitze sein, oder nicht? Nehme ich an. Ja, mal schauen. Jetzt kommt das Rätsel lösen. Das ist doch schön. Das wäre die ganze Insel umgraben wahrscheinlich. Wir fahren noch nicht wegen der Insel rein, oder? Ja, gleich. Gleich. Ja, tatsächlich, ja. Also, ja gut. Schon mal die Segel einfahren dann. Ja, Mann. Da habe ich zu fest übergesteuert. Da schöner Stein. Naja, passt. Schönes Wasser. Also der Sky wird wahrscheinlich der Hügel dort oben sein, oder nicht? Zwischen dem Hügel und dem Meer. Ui, jetzt bin ich in eine Höhle gegumpelt. Oder ist echt das da? Nein, noch mal schnell lesen. Ah, Between the Sky. Ist vorhin der Untertext auch schon gestanden? Nein, wahrscheinlich nicht. At the water well to the southeast, you are almost there. Südosten. Wasser, wie heisst's? Well. Water well, Oh. ist das ein Wasserrad, oder? Achtung. Nein, ein Brunnen. Ach, jetzt hast du wieder geschaut, jetzt kommt noch ein Skelett. Aber wenn das Skelett kommt, sehen wir wahrscheinlich etwa richtig. Nein, das ist mir das Schwert. Ah, ich schiesse immer, wenn ich das blöde Ding anschaue. Mhm. Südosten. Ja, jetzt müssen wir zuerst zu dem Water well. Okay. Alles klar, ne? Das Explosionsfass. Draufschiessen, oder? Ja, der explodiert so. Oder können wir das mitnehmen, oder was ist mit dem? Kannst, aber es ist noch gefährlich. Okay. Also du musst es einfach unter dem Deck verstecken, weil wenn die anderen das tippen, dann explodiert. Du kannst es aber auch ins Wasser rühren und wenn sie drüber fahren, draufschiessen, Oh, dann Scheiße. explodieren sie. Nein, willst du mich verarschen? Bravo, bravo. Jetzt aber auch Gunpowder Barrels. Das erinnert mich an Miscreated mit den leuchtenden Mushrooms. Sechs, ja. Also what? Well? Was ist Well, Mann? Ist das ein Brunnen? Ich weiß doch nicht. Eddie, das sagen wir uns da schnell. Eddie, du Oh, weißt da was? sicher, was ein Stand. Water Well ist. Water Well. 2L, oder? Mhm. Ist das irgendeine Flasche, oder? Nein, ich hätte jetzt gedacht, das ist ein Brunnen, aber... Ja, das ist ein Brunnen. Die alte da, wo du mit so einem Schon, gell? Kessel runtergehst und Ja, Wasser holst. ja. So eine. Habe ich das schon richtig verstanden? Jetzt muss ich aber schnell... Im Südwesten ist der. Ah, ich bin gerade reingekumpelt, ja. Anscheinend. Ah nein, jetzt bin ich wieder da unten. Hey, ich komme nicht raus. Jetzt bin ich wieder in der Höhle und ich bin auch runtergefallen. Also, du musst vom Brunnen aus musst Richtung Südwesten, ne? Ja, stimmt. Nimmst Südosten. Ja, Südosten. Wenn man einfach den hohen Brunnen findet. Jetzt haben wir Skelette mehr und... Okay, nice. Easy, Mann, jetzt können wir gut viel. Easy. Was ist das? Ah, ich habe keine Banane und ich bin fast tot. Du eine Banane. Hure Banane, hey. Ups. Also, hast du den Brunnen gefunden? Nein, ich bin jetzt auch runtergefallen in die Höhle. Jetzt bist du auch da unten. Ja, Ich muss eine Kiste mit Bananen finden. Eine Kiste mit Bananen. Bananenschiss. Das ist ein blödes Explosionsfass. Ja, so easy. Ich darf einfach niemand mehr angreifen, sonst bin ich tot. Ach, da hat sicher etwas, Mann. Nicht. Ein Schiff hat so eine Banane. Also, Südosten. Also, der Water Trail ist im Südosten. Nein, Und das dann- steht nicht, oder? Mal, mal. Steht das? Ja, im Südosten, der Water Trail To the im, Southeast. Genau. Ja. Im Südosten und dann musst du 9 Schritte in den Süden machen und dann setzt du dort sein. Ja, jetzt müssen wir noch wissen, wo Südosten ist. Wahrscheinlich dort, wo ich jedes Mal runtergefallen bin. Ah, Banana. Banana. Oh yeah. Da hat es auch noch Bananen. Nom nom nom. Mm. Mm. This is a tasty banana. Ist das ein Water Dwell da? Was ist Ich das? weiss nicht, wo du bist. Ja, das ist etwas anderes. Ich bin jetzt Ich beim Wasserfall gerade durchgelaufen. Ah, da, ich habe ihn. Also, da habe ich ihn. Und jetzt in Süden, 9 Schritte. Hallo, Süden. Eins, Ich nehme mich noch Wunder, wo Ja, du gut. bist. Wo bist du? Wie kann man da Schritte zählen, Alter? Ja, du hörst es. Aha, ohne Scheiß. Bist du in der Nähe vom Schiff oder wo bist du? Das kann ja gar nicht sein. Ja. Wo bist du? Ja, völlig am anderen. Also, ja mal, ich bin endlich gerade beim Schiff. So. Ah, Moment jetzt. Ich will noch wissen, wie der Brunnen aussieht. Ah, jetzt gesehen. Ah, da. Also 9 Schritte nach Süden und dann bin ich auf dem Stein, aber toll. Ah, ja, aha. Es hat noch nicht 9 Schritte gewesen. Ja. Oh ja, kein Ding. Hast du noch etwas? Mhm. Was war jetzt da für ein Angriff gewesen? Wie geht das? Drauf bleiben da. Ah, tatsächlich. Krass. Nicht rechts kannst du blocken. Habe ich auch nicht gewusst. Jetzt probiere ich es nochmal. Aber ich bin dann noch nicht scheiße auf dem Stein, oder? 9 Richtung Süden. Das habe ich schon. 1, 2, 3, 4. Müsste irgendwo da sein. Wahrscheinlich sind wir recht blöd. Ah, ich habe. Okay, gut. Nice. Drei Kästen haben wir dabei. Hey. Nicht schlecht. Ich will die saven langsam. Ich tue da schnell auf der Karte markieren, wo wir hin müssen. Ah, ganz in der Nähe quasi. In die andere Richtung. Gerade hinter uns. Munition mal laden. Oh, stimmt. Da muss man nur einmal machen, oder? Das ist schon richtig so. Haben Sie auch Hunger? Ja, ich habe immer Hunger. Aber ich habe noch sogar eine Milchschnitte da nebenan, die ich noch nie gegessen habe. Also, es war kalt. Der Mond sieht auch irgendwie komisch. What the fuck, okay. Ein unrealistisches Game, der Insta. Ja, jetzt kannst du sagen, mal langsam ein bisschen reinnehmen. Oder ganz besser so. Weil ich fahre jetzt genau ins Ding rein. Soll ich Anker rühren? Ja, ich mach's. Bevor wir, wahrscheinlich wäre ich mal reingefahren, aber egal. Jetzt müssen wir halt schnell schwimmen. Ich will wieder mal duschen. Stinkt langsam. 97. Ja, habe ich es abgegeben? Ah, ja. 48, das war schon blöd gewesen. Da haben wir eine Hurenkiste verwünscht das letzte Mal. Ja, das ist, glaube ich, die beste, die du kannst verwünschen, ja? Captain's Chest. Okay. Wie viel Kohle hast du jetzt? 500 und 545. Okay, da hat 736. Ich kaufe jetzt noch das Gold Pickaroo. Ich auch. Ich weiß nicht, was das ist, aber es muss. Ah, jetzt kann man. Hä? Was macht das? Ich weiß nicht. Grants Access to Gold Book or jetzt. Ah, da kannst du einfach bessere Reisen über wahrscheinlich. Ich kaufe mal eine Karte für 57. Die muss ja sicher etwas gescheit sein. Ah, jetzt habe ich es anbekommen. Okay. Ich kaufe auch gerade alles, was er im Angebot hat. An Karten. Jetzt gehen wir noch schnell voten, bevor wir losfahren. Ich habe jetzt zwei, ich nehme jetzt mal die da. Was ist da? A day, half day long? A day long? Ja, die habe ich eben. Die habe ich jetzt gekauft. Chapter 1, oh, das ist so mehrteilig, oder was? Oh, Chapter 1. Also, if filthy hands are empty of coin, they on voyage to Cannon Cove join. Okay. Checkst du das? Cannon Cove. Hä? Ich komm nicht raus. Also wir müssen, warte jetzt. Zu der Cannon Ja. Cove, irgendwie. Das sehe ich auch so. Cannon Cove, okay. Ja, die ist auch gerade nebendran, was für ein Zufall. Was für ein Zufall. Gerade in die Richtung, wo wir jetzt sind, eigentlich. Nach die rechts. Die geradeaus oder die rechts? Nein, rechts. Jetzt musst du noch in Richtung Osten. Noch ein bisschen. Jetzt geradeaus gesehen. Gut. Ja, das haben wir jetzt doch gesehen, oder? Hm? Golden Sand Outpost. Hast du jetzt auch gerade die Meldung bekommen? Nein. Aber meine trifft den Namen nicht so ganz. He? Ist der schon besoffen? Jetzt irgendwie haben wir da ein Leck unter Wasser, oder nicht? Oh nein, da bin ich. Ja. Guck mal, ob ich etwas sehe später. So. Jetzt. Ist das da das? Da rechts, ja. Kannst du noch fahren? Ja. Das ist nie ein Problem. Die Insel verzieht zusammen ein bisschen, aber... Das ist geil. Die Distanzen kann ich nicht so recht einschätzen, aber ich glaube, ja, kannst du mal... Ich tu mal die Segel reinziehen. Das ist wie im richtigen Leben. Oh shit, Mann. Ich mach den Auszug, ich kann mir gerade auslaufen. Jetzt habe ich genau eine Ruhe gehabt und das sehe ich kann schon fast nicht mehr stehen. So, jetzt müssen wir da auf die Insel mal schauen. Unter Jetzt hätte man Wasser. ja den Unterteil können lesen, Ja, theoretisch. ja. Aber Na, jetzt kommt's wird's langsam. sichtbar, oder? Paint a tale of was monstrous foe, something is hidden here. At the painted tale of monstrous foe. Also das ist irgendeine Zeichnung, die irgendjemand ist. Wo bist du? Aber man hat kein Ding. Irgendwie. Pff. Himmelsrichtung. Das ist eine grosse Insel. Wir müssen einfach irgendetwas zeichnen suchen. Sicher da unten irgendwo nicht. Da müssen wir mal schauen. Was ist ein Tail? Hinterteil oder was meint ihr damit? Nein, ein Tale ist eine Geschichte. Ah, da, ja, das ist es. Wie hast jetzt du das so schnell gefunden? Wieso ist es das? Ja, weil es sieht schon nach einem Monstrous Foe aus. Ja gut, ja. Read me and it shall appear. Ja, ist gut, was? Nice. Jetzt können wir den Rest lesen. Also, the forgotten castaway on the east shores hold secrets untold. 6 paces is dig a fine hole. Im Osten. Ostküste. Also, es ist schon so. Hold secrets untold. Und es kommen Monster. Also im Osten. Da steht. Also müssen wir jetzt von da aus? Nein, jetzt müssen wir zuerst mal an Osten und dort nochmal schauen. Also mal schnell lesen. Forgotten Castaway. Okay, im Osten. Kompass. Ja. Das sind Gegner, nicht mehr. Das sind die Spieler. Schissels, the Whistles. Und ich habe keine Schüsse mehr. Wo haben sie geschossen? Ja, sie haben sie auf dich geschossen. Ich habe keine Ahnung. Ich habe nur irgendwo das Zielfernrohr flackern gesehen. Wow. Nice. Und dann hauen wir mit dem Seich gerade ab. Ich hoffe, sie haben das Schiff nicht überlassen. Sind sicher schon am Warten. Also gut, weißt du, wo es durchgeht? Nein, ich hole mich gerne am Strand entlang. Das war erst Chapter 1 gewesen. Ist eigentlich der in einem Chat denn? Im Teamspeak? Ich glaube, eingeschlafen oder hat das Mikro ausgestellt. Ah, hat das Mikro ausgestellt. Jetzt hat es wieder eingestellt. Nein, das ist ausgesteckt gewesen und ich hab's gar nicht gewusst. Aber du hast gar nicht, hast mit uns geredet. Ohne Scheiß, ich habe die ganze Zeit irgendetwas gesagt und die haben mich gefragt, wieso er mich ignoriert. Shit, Mann, ich komme mit dieser Kiste da nicht rauf. Komm, wir schwimmen einfach da rundum. Ja, die hast du mitbekommen, dass wir gegen Spieler haben. Ja, auch vorhin gesagt, jetzt wird es spannend und er nicht so. Okay. Musst mal das verdammte Mikrofon anleimen. Ja, ohne Scheiß. Einbetonieren, dass es schiesst oder Ich weiss irgendwas. nicht, ob die von unser Schiff schiessen. Das wäre natürlich Wahrscheinlich. Wahrscheinlich schon. Das wäre eine absolute Jammer. Wie viele Kisten haben wir dort drin? Eine. Ah, haben wir es nicht schon verkauft? Ah, wir haben sie schon verkauft. Stimmt, das ist jetzt die erste, die wir... Das ist die erste, die wir wieder haben. Gut, da hätten wir nicht einmal viel Verlust. Nein, ausser die, die du jetzt in der Hand hast. Ne? Ja, schau, dort, sie segeln, glaube ich, mit unserem Schiff davon. Oh nein, da ist unseres. Ist es noch ganz? Ja, pff. Das ist noch nicht unter Wasser. Die Sau. Geil. Mann. Wahrscheinlich wird schon das ein oder andere Loch drin haben. Ich habe auch das Gefühl, sehen die uns, Mann? Ja, jetzt gehen wir aufs Schiff und schiessen zurück. Es gibt Wahrscheinlich Action. müssen wir es zuerst wieder zusammenbasteln, bevor wir das machen. Schläge, Oh shit, die kommen, Mann, die kommen. Schon? Die kommen richtig uns. Ja, dann schnell. Und ich habe die fucking Kiste dabei, Alter. Schwimmen, die leben. Und dann gerade so fahren und in Position bringen. Wahrscheinlich überfahren sie mich noch, die sind schon so nah. Ja, dann gehe ich Yeah. gerade an die Kanone. Oh, schiessest Bin du? ich gewesen, ja. Sie sind sicher wollen freundlich sein und mit euch zusammenspielen. Ja, und die ihr- haben schon vorgeschossen. Die haben sich schön angekündigt. Ah! Die Was? rammen uns. Ich sehe nichts, ich bin immer noch unter Wasser. Oh nein, okay. Oh nein, scheiße. Nice. Die anderen verloren. Er ist tot. Die haben ein Schiff. Oh, hat er Schatz auf dem Schiff? Schau. Ich schaue. Geil, Mann! Nein. Schade. Jetzt muss ich reparieren. Aber wir hörten sogar schnurren. Ja. Ist viel zum Reparieren. Bis jetzt erst nicht. Wir müssen noch versenken, das Schiff. Ja, sonst kann er wieder joinen. Ja. Aufpassen. Ja, willst du mir schnell helfen? Haifisch habe ich gesehen. Vorhin. Nicht runtergehen. So, warte, aha, du steuerst. Ja, Wenn wir den Anker noch irgendwie... Ist der da unten? Ja. Da können wir uns nicht drehen. Jetzt ist er wieder gespawnt. Achtung. Er kommt. Er schiesst. Haben wir ihn? Nein, das nicht. Du? Nein, ich habe keine Schüsse mehr. Jetzt sehe ich schon, dass ich wieder Schiff. Lebt er noch? Oh, ich bin tot. Du bist tot? Ja, Wo ist er? ich habe keine Ahnung. Jetzt bin ich zum ersten Mal im Jenseits. Also sein Schiff ist im Arsch. Ja, aber er ist sicher noch rum, wenn er noch nicht gekillt hast. Vielleicht ist er auch nicht auf dem Schiff, musst du aufpassen. Du spawnst ja jetzt dann gerade wieder da. Ich weiß nicht, aha, jetzt spawn ich nicht. Jetzt bin ich ins Licht gegangen. Ja, weil ich habe ihn auch noch mal verwischt, ich weiss es nicht. Ich habe schon ein paar Mal auf ihn geschossen, aber beim Tipp, dann keine Ahnung. Also ich habe sicher auch eine gestopft. So, bin wieder da. Ich fange nie mehr an und ich bin jetzt davon gesehen. Easy. Wo ist unsere Kiste? Ist die unten versorgt? Oben. Ist aber nicht mehr oben. Oh shit, hat er sie geklaut? Keine Ahnung. Ja, shit. Geht ja irgendwie auch nicht, oder? Ja, ich habe sie oben auch nicht da, gerade beim Steering Wheel. Ja, Schüssel. Der hat eine Kiste einkassiert. Ja, der ist ja jetzt auch gestorben und sein Schiff ist untergegangen, also hat er die Kiste nicht vergessen. Wenn er es überhaupt hat. Ja, vielleicht ist es so am Bogen und es ist irgendwie richtig abgeleitet worden. Ja, es ist auf jeden Fall nie. Easy, Mann. Ja komm, wir gehen mal weiter. He? Lone Cove. Lone Cove lies treasure of old. Gehst du schnell schauen? Ich schaue, dass wir da keine Inseln reinfahren. Ja, Eddie, hast du jetzt die Action gesehen? Okay. Eddie sagt nicht mehr. Connection lost. Okay. Teamspeak Server ist down. Oder ist alles down? Ich weiß es nicht. Hallo? Hallo? Connected to the server. Shorsh Gago entered your channel Senior Talk on the server. So, Nordosten musst. Schorsch, hast du mich nicht gehört im Spiel? Ich bin jetzt im Teamspeak Aha. und versuche dort irgendwie zu connecten. Aber ich hätte auch in-game reden. Nordosten, hä? Also völlig andere Richtung. Also Nordosten, sagst du. Gut. Gegen den Wind. Aber es war lustig, der war einer, der das Mikrofon immer angehabt hat. Und du hast richtig, zuerst hat er sich verdammt aufgeregt. Also ja, dort, wo er gekifft hat, das erste Mal. Und dann hat er irgendwie sein Handy geläutet, oder was? Oder er hat SMS bekommen, irgendwas. Die Leute sollten mehr Push-to-Talk brauchen. Du hast aber, ist das da? Nein, oder? Nein, das ist Ja, das ist das haben wir irgendwo gesehen. Jetzt geradeaus. Gut. Ein bisschen links. Dass der wieder kann spawnen auf dem Schiff, finde ich ein bisschen scheiße. Ja, darum, ich glaube, wir müssten es eben schnell zerstören. Ja, aber willst du ja noch die Schätze schauen? Es fehlt ein Mitspieler. Oh ja, du sagst es, Eddie. Ich glaube, du hast das Problem erkannt. Einer säckelt rein, die anderen zwei müssen das Schiff so richten, damit wir es zerstören können. Fünf sind einfach am Geschütz oder Kanonen. Genau. Ja, das geht nicht vorwärts mit dem Wind da. Das ist schlimm. An dieser Insel müssen wir eh noch vorbei. Tu da mal schnell die Bananen einlagern, damit sie nicht faul werden. Kannst du die einlagern? Ja, da unten. Take nein, ist da offen. Ja, kannst, wenn du sie in der Hand hast, kannst du sie ja einlagern, so wie es halt so. Okay. So, jetzt mehr oder weniger geradeaus, da kommt die Hure Insel. Aber vorher steht noch so ein Fels im Weg. Ja. Er ist nicht auf der Map. Kommen wir gerade wieder. Ich habe nicht gewusst, dass man da eine Uhr hat. Also Uhr. Oder was ist das? Ja, das ist eine Uhr. Oh, ich muss schauen, dass ich da nicht das Ding reinfahre. Wo hast du eine Uhr? Im More-Menü. Das ist ein Kompass, oder? Ja, das mal ausrüsten. Ah ja, das ist ja Uhr. Hä? What the fuck? Das ist ja mal modern, hey. Mit Datumsanzeige. Oder ist das keine Datumsanzeige? Keine Ahnung. Da rechts. Gross. Was hat eigentlich der andere für ein Schiff? Ist das ein Einmal-Schiff gewesen? Ne? Das war, glaube ich, das gleiche wie wir. Ja, das sieht ziemlich gleich aus. Schon. Wie unseres. Lone Cove. Ist das da, hä? Wo rennen wir? Okay, soll ich einfahren? Ja, das ist jetzt schon gerade knapp gewesen, ne? Ja, der Anker, der kommt immer gerade schnell. Handbremsfähre. So, jetzt. Was meint ihr da? So, A lone rock that stands tall in search of a chest. Ein einzelner Felsen. Wo gross. Gross ist. Da ist einer, der gross ist. Ist der gross? Ja, jetzt ist es Ja. spannend. Gibt es noch grössere? Ich weiß nicht, was es sieht. Schon ein bisschen verdächtig aus da. Ja, ich glaube, grössere als der gibt's nicht. Und irgendetwas von einer Laterne steht da. Ich habe sie schon in der Hand. Wenn damit so etwas gemeint ist. Du bist der Englisch, du. Ich verstehe nicht so ganz genau, was gemeint ist. In search of chest. Lantern held high where you come to rest. Wo kommt man to rest? Ja, beim Grab. Da ist es. Sind das Gräber? Das sind Gräber, also müssen wir da die Laterne haben. Hallo. Hallo. Da geht nicht viel. Jetzt? Was? Bei mir ist es weiss, ich bin auf dem Schiff. What the fuck? Wie hast du das fertig gebracht, Alter? Keine Ahnung. Du bist auf dem Schiff, auf unserem? Ja, ich bin gestorben anscheinend, irgendwie, keine Ahnung. Jemand Plötzlich weiss geworden und dann bin ich auf dem Schiff wieder gesprungen. Da schiesst es noch einmal. In der Entfernung. Weil ich hätte mich ja auch getippt. Du bist wieder auf der Insel. Ja, da hat es eben auch Laternen, die am Boden liegt. Vielleicht ist das dann nicht gemeint. Müssen wir echt dort graben, oder was? Da hat es ein Grab und auch eine Laterne. Ja, es muss auch noch weitergehen, es gibt ja noch einen Teil. Und irgendwie ein Chest, also muss irgendwie noch Kisten oder so rum. Aha, ja, das ist auch wieder wahr. Ja. Wer schiesst? Ich nicht. Wo bist du? Jetzt bin ich geschossen. Da kommt auch noch mal so ein Ding. Vorher hat aber ein anderer geschossen, glaube Ja, da müssen wir aufpassen, ja. ich. Jetzt, ich glaube, die schiessen wieder von unserem Schiff. Ja, die schiessen wirklich von unserem Schiff. Sicher wieder Ja. die gleichen. Hure Bastard, oder? Jetzt bremst er ab. Hast du einen Tipp? Mhm. Jetzt hat keine Munition mehr, das ist mein Problem. Geh aufs Schiff zurück. Gut, komm. Jetzt kommen noch so fucking Viecher, Mann. Er trüllt. Schiessest du? Ja, und jetzt schiesst ich ihn gerade mit der Kanone, wenn er vor der Bug fährt. Er hat nichts kaputt gemacht, oder? Ich habe noch nicht geschaut, wahrscheinlich schon. Jupp, Volltreff. Muss ich drehen? Nein, der geht jetzt dann gerade unter. Oh, sorry, Jetzt sorry, ist er sorry. ins Wasser gekumpelt. Nice. Mein erstes Schiff habe ich versenkt, so richtig. Ist er ins Wasser gegumpelt? Ja. Es gibt immer so einen geilen Ton und Tipp. Ja, gell, es gibt so nicht. Jetzt kommt er da auf dem Wasser im Fall. Vom Wasser her? Ja. Sehe das ich gar nicht. Ja, er taucht. Jetzt ist er aufgetaucht. Jetzt kommt wieder Kommt dann ein vom. Hai. Fristen. So, hast du glaub, nein, da unten ist er. Ja. The fuck? Der kommt aufs Schiff. Nachladen. Er ist da drauf. Er ist bei mir, er ist bei mir. Ja. Ah, gut. Gut. Ja. Nice. Aber er hat noch gelacht, hast du gesehen? Oh, shit. Oh! Schau, eine fette Frau. Alter. Anker wär's, da wär's gewesen. Ja, der wird jetzt nicht mehr da spawnen. Gut, So, nice. Nice. Unser Chef ist noch ganz. Gute Arbeit. Good job. Alter, nice. Jetzt können wir uns wieder um den Schatz kümmern. Ja. Schauen wir mal, ob ich da noch etwas dabei habe. Oh, ich muss Bananen fressen. Ich bin huren angeschlagen. Ich höre ihn immer noch, ich höre ihn Ja, noch. ist er, ja. Ist er da gespawnt? Ja, er ist wirklich wieder da. Man knallt ihn gerade ab, wenn er raufkommt. Er geht jetzt sein Schiff holen wieder. Der Meerjungfrau da, aber jetzt kommt auch noch ein Hai. Ist er nicht auch bei uns? Das habe ich noch nicht gesehen. Jetzt kommt er. Du knallst ihn sich immer gerade ab. Ja. Ah, der muss zur Meerjungfrau. Ja, dort muss er sein Schiff wiederholen. Ja, das ist aber auch geil. Komm, wir fahren mal ein bisschen davon. Und das spawnt jetzt auch immer da im Wasser Ja. aus. Ich habe eigentlich gemeint nicht, aber will ich schon. Vielleicht ist er noch einmal irgendwie im sinkenden Schiff gespawnt. Ich weiß es nicht. Das ist auch bitter, Mann. Das ist ein potenzieller Game deinstalliert. Oder so, der wird das Game Wir sind Spawnkiller. Ja. Ich nehme die Segel mal rein, oder? Mhm. Ist okay. Gut ist, dass er sich immer ankündigt, wenn du hörst über das Headset. Ich würde das Schiff nicht allein lassen. Soll ich mal echt schauen? Ja, ich tue da mal Sniper Oh, ich muss aber noch Schüsse haben. Ja, wo sind die Schüsse? Fuck, sind sie nicht. Ja. Kopf der Zitter oder so. Ja, ich nehme da mal die Kiste mit, die da gerade liegt. Ja. Schön. Muss ich warten, bis das Schiff runterkommt. So. Gut. Bist du am Schiessen? Ja, das Skelett. Was mich wundernimmt. Vielleicht ist es der Schocki-Tiger, Der Schocki-Tiger? der mich die ganze Zeit verarscht. Ja, genau. Nein, für den. Natürlich so. Es hat nur etwa 3 Spieler online jetzt im Moment. Ja. Maximum. So. Also nochmal, the lone rock that stands tall in search of a chest. Das kann nur der sein. Lantern held high. Where you come to rest. Okay. Also, ich muss wahrscheinlich schon die Laterne in der Hand haben. Ich muss sie hoch aufhalten. Ja, keine Ahnung. Und zwar dort, wo auch immer. Kommt mir vor wie ein verdammter Vollidiot. Alter. Ich frage mich auch, ob ich muss neu graben oder so. Ich glaube nicht. Ich muss erst ganz am Schluss, wenn alles. Ah ja, es ist ja noch etwas, wo noch nicht. Das ist schlecht. Hey. Ah, man kann die Laternen offen haben, ich Idiot. Mit der linken Maustaste. Das habe ich aber vorher gemacht, hat sie ausgeschaltet. Ja, mit der rechten Maustaste. So. Jetzt muss ich auch noch den richtigen Ort finden. Ja, Hammer. Und jetzt? Also, the battered rowboat in the north coastal cave where there is little light, 10 paces south by south east, dig gold you might. Oh mein Gott. Was für ein Rap. Also, Ein Ruderboot. Ja, im Norden. Im Norden. Coastal Cave. Oh, in Norden gehen. Da sehe ich gerade das Ruderboot, wenn das Norden ist. Also ich gehe jetzt mal ganz in den Norden. Norden. Ein Ruderboot. Mal schauen. Coastal Cave, also in einer Höhle. Aha. Muss es eine Höhle haben. Aber ich frage mich, ob sie im Wasser ist oder nicht. Das Boot hat es auch nicht mehr. Ich gehe jetzt mal schnell ins Wasser schauen. Ich hoffe, es hat kein Hai. Fuck. Coastal Cave, das ist ja eine Küstenhöhle, oder? Ja. Dort, wo das kleine Licht ist. Where there is little light, also irgendwo hat's Also, ja. Lichtli. Nein, Little Light ist fast kein Licht. Ah, Also wenig Licht. Ja, ich glaube, das ist nicht im Wasser. Ich bin da falsch. Aber es wäre ja Küste. An der Küste. Coastal Cave. Du, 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 du. Come on. Oh! Vielleicht ist es auch nicht direkt am Wasser. Wobei, wäre auch komisch. Ah, jetzt bin ich wieder ins Wasser gegangen. Oh. Jetzt bin ich gerade aus dem Wasser und bin gerade vor der Höhle, gell? Das ist ja mal ein Zufall. Also, das ist wenig Licht, ja. Das ist so. Was muss ich da jetzt machen? Ah, 10 paces south by south. Ah, southeast. Aha, so ein Boot muss ich noch finden. Hm. Ah, da. South by South. Nein, ist das ein Boot? Das ist doch kein Boot. Da ist das Boot. South by Southeast. Wie viele Schritte schon? 10. Ja, ich kann die Schritte eh nicht zählen. Ich weiß nicht, wie das gerechnet ist. Jetzt habe ich sie. Aber jedes Mal, wenn du drückst, ist ein Schritt. Das kann sein. Meint, das Spiel, wo ich Ja, wenn du aufs Hören gehst, dann wäre ich da jetzt schon lange in die Wand eingelaufen. Nice, du hast ihn. Es ist ein bisschen dunkel. Da draussen ist es ein bisschen heller. Okay, zum Glück. Ja, sonst muss ich nur noch ein Boot finden. Professionell umparkiert. Shit, so ist der Anker nicht da. Ah, mal, der ist ja da nicht so weg. Was das ist. Kann ich da rauf? Da komme ich nicht rauf. Jetzt muss ich da alles schwimmen. Hey. Ich bin da im Norden von der Insel, ja. Ich kann den Kompass gerade nicht nehmen. Ja gut, ich gehe jetzt mal schlafen. Oh, okay. Ich wollte vor 4 Stunden schlafen. Ja, das ist wahr. Du bist im Norden von der Insel. Ja. Also gut, komm. Versuche dich schnell da zu finden. Soll ich mal einen Schuss? Ah, nein, ich sehe dich. Aber ich werde dafür verfolgt vom Skelett. Ich hoffe, ich bin schneller als das Skelett. Ich glaube schon. Dicke Frau. Kiste dabei. Ui, professionell. Mhm. Professionelles Wasser gehabt. So. Hier ist die Kiste, ne? Sollen wir schauen, ob wir da noch müssen. Ich habe es schon markiert. Oh, Sailor's Bounty, hä? Mhm. Ist das eine Quest? Das ist schon unsere letzte Ah, stimmt. Ja. Final Chapter, die wir noch machen. Also echt geradeaus, hä? Ja, gut. Müsste jemand passen. Ja. Dort noch zwei Inseln. Lichter haben wir ausgemacht. Ich mach da mal schnell. Ohne ist nicht so schlimm, wenn es so ist. Sehe ich noch da? Ich weiss nicht. Ist das Mikro ausgesteckt? Hey. Daddy. Sind sie Ja. hier? Ah, schau jetzt. Ich bin da, sorry. Sorry, ich habe gerade das Video angeschaut. Kieten. Ja, Wir steuern auf den Felsen zu. Ja, wir sind Titanic, wir müssen das ab und zu. Wir müssen aber auch immer gegen den Wind segeln. Ja, Das ist mühsam. Es ist ein Wunder, wie es der überhaupt vorfährt und nicht hin. Ja, das ist nicht so realistisch, aber das ist schon gut. Das ist, Ja, das ist was. Weißt Ja, du, ist das ja weiss. Hure mühsam. Das ist die Hälfte von der Quests gar nicht machen. Ja, du musst einfach zickzack sein. Ja, Also gut, schon, das stimmt. Dort hat es noch Möwen dort vorne, dort wird auch noch etwas drin. Und wahrscheinlich noch Treibgut. Das Schiff sehe ich noch nicht. Die Insel sehen wir noch nicht. Ja. Noch ein bisschen rüber. Und du hast da schon professionell Leute gekillt. Ja, sogar mit Kanonen haben wir einmal weggeschossen. Es sollte auch noch Punkte geben, irgendwie als Pirat muss doch das belohnt werden. Also, ich hab's gesehen. Ja, Eddie, Ich wünsche euch viel Spass. Ja, gute Besserung. Ja. ja, merci vielmals. Und ja, bis morgen. Iu, bis dann. Ja, Bis dann, ne? würde auch sagen, ja. Also, tschüss zusammen. Ciao, ciao. Dann, ade. Sunny Black disconnected from your channel. Senior Talk from the server. Disco nenne ich CC. Mir tönt es ein bisschen schöner. Uiuiui, ich bin auch langsam müde. Also, zu lange machen wir nicht mehr. Ich glaube, unsere Zuschauer wollen auch langsam geschlafen. Wir sind schon lange eingeschlafen. Also jetzt machst du wieder meinen Stream fertig. Die treuesten Zuschauer sind immer die, die schlafen. Also wir haben jetzt eine Kiste, haben wir schon, eine haben wir verloren und eine holen wir jetzt noch. He? Iu. Ja. Also wir müssen auf die Mittler von diesen Inseln. Jetzt haben wir einen Freeze. Jetzt geht's nicht. Und zwar gerade unten da, Ja, ich weiss etwa wo. Ja, genau da, wo wir anfahren. Also eigentlich am linken Rand dort, wo wir jetzt, nach dem, wo wir anschauen. Ja, eigentlich einfach geradeaus, da kommen wir genau da. Sailor's Bounty. Gibt's da Bounty-Regel? Sicher, ja. Ja, da langsam Segel einfahren. Und dann knall ich den Anker rein da, bevor wir die Insel reinfahren. Jetzt müsste gerade da irgendwas. Ja, theoretisch etwa da. Okay, du hast das Beste getroffen. Wow, was ist da für eine, Alter? Oh, das ist in das Fass. Das sieht wertvoll aus. Ja. Chest of Thousand Rocks. Ja. Oh nein! Was? Das ist so ein. Das habe ich im Stream mal gesehen. Du bist besoffen, wenn du die Kiste in der Hand hast. Geil. Willst du? Ja, ich mache es. Viel Spaß. Das ist ja geil. Da kommt noch so eine schöne Musik. Mhm. Super geil. Da kommt noch die geile Musik. So. Nice. Wo müssen wir da wieder hin? Ich gehe mal da rein. Easy. Ja, wo hat's denn Dings? Ah, Sanctuary Outpost wahrscheinlich. Sanctuary. Ja, dann gehst du Südwest, Osten. Südosten. Südosten. Genau. Wenn wir endlich wieder mal Wind im Rücken haben. Nice. Noch ein bisschen östlich. Moment. Ist gut. Ja, jetzt gerade raus. Bewegt sich endlich das Maul, wenn ich hier in Game rede? Hallo, hallo. Nö. Okay. Ist das da? Das könnte sein, dass die jetzt von uns schiessen. Oh, easy, Mann. Aha, da hinten. Oh shit, man. Oh, dort ist ein Schiff. Wo, also ein bemanntes, oder was? Das ist ganz weit weg. Ich seh's nicht. Jetzt kommen wir. Ja, jetzt sehe ich es. Aber es ist recht weit weg. Hast du es auch gesehen? Ja, tatsächlich. Jetzt haben wir eine hohe Kiste dabei, die gehen wir jetzt Jetzt gehen wir das zuerst verkaufen. Ja. Kein Risiko eingehen. Gibt es endlich Zonen, wo du nicht darfst kriegen? Wahrscheinlich Da habe ich schon. mich auch schon gefragt. Ich nehme an, bei den Outposts darfst du nicht gehen. Ja, wäre völlig dämlich. Du könntest ja nur warten, bis sie kommen mit der Kiste und dann kannst du sie quasi überfahren. Habe ich mich auch schon gefragt, wie das gemacht ist. Da Segel aufnehmen. Ja. Ja. Es wird immer besser. Ja. Nimmst du die Uhr besoffene Kiste? Scheisse. Ja. Ich komme nicht an die Stege drauf, Mann. Jetzt muss ich noch kommen. Ja, du bist aber auch besoffen da. Ja. Mal schauen, dass er nicht versauft. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Unschändlich. Ja, ich gehe durchs Wasser da, brauche ich ewig, bis ich da bin. Aber wo muss ich es überhaupt abgeben? Da. Also. Ah, schlimm. Da ist der gleich geschafft, Alter. Das sieht so lustig aus. So, jetzt so. Jetzt. 129 ist auch nicht schlecht. Nice, nice. Wie viel haben wir jetzt? Ah, zwei. Gut, ich habe vorhin einiges eingekauft. Ja, du, wollen wir für den Abend machen? Ja, ich mag langsam hin. Wenn wir da das Schiff noch irgendwie hinbringen? Ich glaube nicht. Das ist lustig, jetzt hat er wieder ein Problem mit Karten kaufen. Ich glaube, das ist jetzt Schon. sowieso gerade der richtige Moment. Das Ja. Gefühl, die Server sind langsam wieder überlastet. Ich glaube, Dummies sind am Game. Ja, ist langsam Tag wach bei dem. Oder Abend oder was auch immer. Ja, du, ich glaube, da ist ein Schiff, das lassen wir dort, was ist. Ja, Ja. das können wir schon zeigen. Wir haben auch Kästen eingeladen, oder? Oder ausgeladen. Zwei haben wir gehabt. Ja gut, ich logge mich dann da aus. Dann. Jo. Passt. Ist jetzt doch noch recht amüsant geworden, Ja. was Macht einmal schon noch funktioniert hat. Und wenn eben noch ein paar Sachen dann dazukommen, dann ist das sicher ein cooles Spiel. Ja. Aber ja, es muss sicher noch ein bisschen Content rein. Genau. Aber ich Ich glaube, finde dort es wird. Schade, dass das jetzt noch nicht drin ist, eben wenn es schon Closed Beta nennst. Naja. So, ich tue mich da mal von meinen Zuschauern verabschieden, wer auch immer das ist. Und Tempel Kanin, nochmal danke für den Follow. Falls du noch schaust. Ja, bis zum nächsten Mal. Vielleicht morgen. Ich weiß es noch nicht. George. Ja, nicht Vielleicht. Lang, aber ich bin schon dabei. Vielleicht morgen mit dem Eddie. Das dritte. Da wäre doch mal etwas. Kann noch gut kommen. Ja. So. Also. Gute Nacht.